Saabere Zutzlerei hammer schun lang nimmer gehat, bei so. Howwe! Ich bin's, Birger, Mittwoch, 20. Wer is da? Ich bin da. Ich bin da. Sonst wer da? Schun widder, schun widder, schun widder, ja doch, han Leit da, hab ich gehört. Ah, sehr schön. Sehr schön. Gleich einmal, bevor die Scheiße wieder von vorn. Händschenbau. Hashtag Netti, Servus. Hopp! Habe die Ehre an den SSV-Paul, an den Herrn Krücker, an den Delos, an den Rich the Rich, an den Hardcore, an den Fichting, an den Benjamin, an den Chris Mattel, an den Mozart, an die Lavu, an den Prince oder an den Price, Entschuldigung, an den Herrn Schießl, an den Kampfkeks, an den Herrn Krückel, an den Stefan Gettenixo, an den Delos, an den Anderl, an den Motor, an den Fio, an den Thomas, an den Hannes, an den Christian V, an den Herrn Hauser, an den Hendrik, an den Lukas, an den Rebox, an den Maxi King, an den Wisbold, an den Usus, an den General Demon, an den Alexander Fritz, an die Anna, an den Herrn Krotzer, an den Herrn Hardstyle, an den Herrn Kammergröber, an den Herrn Highlander, an die Michelle, an den Bavarian Brau. Boah, leck mich heit weit, bevor der erste wieder, weißt schun, eskalieren muss. Der Lautenschlager, der Kev, der Jodel, der LMG, der Schreib 04, die Steffi, den Flo, den bekloppten Campus, den Mausau, jetzt is der erste da. Achtung, Andi, Herr Schießl. Ah, vielleicht han's kaputt, weil da steht nämlich eine. Ja, kaputt. Tut mir leid. Andi, habe die Ehre! Vergesst keine Mitgliedschaften, voll bis kaputt. Schreibt's mir in den Chat rein, habe die Ehre, Andi. Bester Squad, wo gibt, hab ich gehört. Wo gibt? Bin ich da, ich bin so weit unten. Ich bin so weit unten. Ich weiß nicht, was da los ist. Mister Bavarian Pro! John Wick oder Hitman? Bis jetzt John Wick. Zum Hitman erzähl ich gleich was. Michi, merci! Vergelt's Gott! Händschenbau, merci! Herr Gerwin, merci! A Ruhe is. So, Freunde der Sonne. Ich kann euch direkt mal was erzählen, das ist mir was ganz Neues. Der Herr Gerwin, na, na, na! Michi! Is schun widder gut, is schun widder vorbei, ja. Merci dir! Merci dir. So, jetzt pass Obacht. Jetzt, a Ruhe is. A Ruhe is. Es is widder Händschenbau widder. Schon wieder Erster seit keine Ahnung wie vielen Streams. Ich hab auch keine Ahnung. Keine Ahnung, Alter. So, Freunde der Sneaky Peaky Meister Proper Unterhaltung. Ich hab keine Ahnung gehabt, was wir heute spielen sollen. Die Wahl war zwischen Hitman 2 und RimWorld. Kennt jemand RimWorld? Hat jemand Bock auf RimWorld eigentlich, wenn ich das ausmache? Na. Was ist denn los mit dir? Na! RRT. Lang nimmer dun, die Arbeit hot mi fest im Griff, Raute Straßenbauer, dafür gibt's halt a weng mehrer. Na, ja, a weng mehrer, ja. Welcher ist zu viel XD? Was soll ich jetzt da noch sagen drauf? Sauerstoff-Sepp, vergelt's Gott. Dann sag ich halt nix. Kruzifix. Dann sag ich halt nix! Herr Backfisch! Hab ich hier im Vollbier-Squad. Merci für die Mitgliedschaft. So, jetzt chill mal. So, den ersten, den ich seh, der schreibt kein RimWorld, der andere schreibt RimWorld mit 40 Ausrufezeichen, RimWorld mit 42 Ausrufezeichen, also zweimal der Smurf gewesen, das zählt nicht. Mach RimWorld, was spielst, habe die Ehre, RimWorld kenn ich. Ja, abwarten. Abwarten. Ja, Minga TV, du bist da aber nicht allein da. Werner! Na, mach ich auch noch mit, der ich vergesse für den Zwickel, Werner. Werner, jetzt chill, chill deine Knirsch einmal da, jetzt chill deine Knirsch. Ja, das hab ich mir bei Transport Fever hat auch wahrscheinlich jeder gemeint, ja. Und dann haben's, was weiß ich, 85 Leute gekauft. Danach. RimWorld is eins der besten, es ist eigentlich kein Aufbaustrategiespiel. Ich weiß eigentlich gar nicht, was es überhaupt ist. Es ist ein Colony Simulator. Grüße wie immer aus der Rhön, diesmal mit Wauzi an meiner Seite. Mister MK2! Ist dasselbe wie Wauzi wie vom Killer? Ich kenn mich nicht aus, Alter. Das heißt, gut so, Schnauzen. Ja, Sauerstoff, das hat's leider nicht angezeigt. So, Schnauzen halten, XD. Okay, bin ich da, bin ich raus, Alter. Ja, aber dann hab ich mich dazu, merci. Ich hab mich dazu entschieden, wir spielen Hitman 2. Warum? Ganz einfach, weil ich glaube, nicht glaube, sondern das weiß ich, das letzte Hitman, das ich gespielt hab, das war das erste Hitman jemals. Und das war im Jahre 2000. Das ist, warte mal schnell! Ja, 20 Jahre her. Fuck, ich bin so alt! Das is net schee, das is net schee. Oakatzelschwoaf 2005, vergelt's Gott für den Zwickel. Eich alle mitinand. Un grieß di, Oakatzelschwoaf. So, ich seh schun widder net, wie viel Leit das zuschauen. Heit is schun widder irgend e Bullshit broken. Is awwer aa völlig Banane. Mir spielen heit Hitman. Ich hab keine Ahnung von dem Spiel, ich hab keine Ahnung von den Mechaniken, ich hab keine Ahnung, wie das Spiel funktioniert. Ich hab so gut wie null, null fucking Videos angeschaut dazu. Ich bin ein Ich kenn nix. Ich kenn en Film, ich kenn das erste Spiel, das war's dann. Hitman is schun e geiles Spiel. Das werren mer sehn. Herr Jodl, vergelt's Gott für den Zwickel. Matthias Koller fragt mich, wann reagiert. Was? Ich bin ein Rasensprenger. Was? Ich meine, mein Welpen Dobby. Ich meine, mein Welpen Dobby. Okay, jetzt bin ich verwirrt. Bavarian Pro, hau den Leit den Fisch um die Ohrwaschel. Das hab ich schun e paar Mal heit schun im Chat gelesen. Ich hab keine Ahnung, von was ihr redt, Alter. Nein, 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 nein! Hab ich sonst gehabt. Das is einfach gelungen! Mister Icy Sniper! Hob en Zwanziger uff da Stoßen gefunden. Gelungen! Nimm du den, i brauch em ND. Gelungen! Engie-Bab, wir grillen am Samstag in den Hirschgehege, magst vorbeikommen? Also in nem Hirschgehege. Warum tut man sowas? Samstag in nem Hirschgehege, magst vorbeikommen? Warum geht's doch den armen Hirschen net uff den Sack? Was soll ich da sagen dazu? Weißt du, wie oft dass ich im Schnitt am Tag in irgendwelche Grill- und Sauffestl eingeladen wer? Außerdem in der aktuellen Situation wahrscheinlich eher mittelmäßig geil. So, da gibt's en Fisch zum Zuhauen. Ich hab doch keine Ahnung, Alter. Das werren mer alles rausfinden. Ich wer wahrscheinlich anstellen wie der erste Mensch, weil ich das Spiel einfach null kenn, also 0,000. Deswegen wird es entweder super peinlich, super lustig oder super beschissen oder super gut. Ich weiß net, wir werren's sehn. Der Bavarian Blair schreibt: Ich bin broke, ich brauch keine Hoor, Alter, und schmeiß Leit dein Aktenkoffer hinterher. Matrix X. Da hab ich irgendwann so e GIF gesehen, wo der Aktenkoffer irgendwo umeinander fliegt und Leit umbringt. Ja, das hab ich mal irgendwo gesehen. Aber das hab, keine Ahnung, ob das, das hat net sehr in-game real ausgeschaut. Das hat halt nach Cheat ausgeschaut und der is halt durch die Map geflogen, ja, um die Kurven und so en Scheiß. Keine Ahnung, ob man mit dem Aktenkoffer wirklich was machen kann, das werren mer rausfinden. Ich hab's noch nie gesehen, noch nie gespielt, ich hab mir's heit gekauft, was hat's überhaupt, 8 Euro, das kostet nur 8,99 Euro, das Spiel. Ja, aber da is net viel hin. Ja, so schlecht kann's net sein. Der Hannes schreibt: Birger, wenn's di die Videos vom Hand of Blood von dem Spiel anschaust, verstehst du's mit dem Fisch. Okay. Hand of Blood schau ich tatsächlich, aber extrem selten. Hashtag Netty wird sich freuen. Dann so. Nein! Dankeschön. Kerstin, ein schöner Gruß von meinem Freund Hasti. Hast du dich da verschrieben? Ich glaub, du heißt Basti. Ich sag, dass er Basti heißt. Sag's, wie's is, Kerstin. Sag's, wie's is, Kerstin. Basti heißt er, net Hasti. Und das is e Mischung aus Hans und Sebastian. Ich weiß net. Habe die Ehre, Hasti! Gib deiner Alten e Bussel aufs Nussel. So, und weißt du, was wir jetzt tun? Jetzt spielen wir einfach. So, also wir müssen uns da mal herrichten. Dann wird das halt, ich weiß nicht, is Hitman gemütlich? Is das, ich hab aber das Gefühl, es ist halt einfach e Versteckstispiel. Wir werden sehen. Wir starten das Spiel und dann schauen wir, dann probieren wir's einfach. Da wird dann erst e hausig, e kleines Tutorial dabei sein und dann sehen wir's schon wieder. So. Aber Mister Bavarian Bro, auf PS4 kostet 70 Euro. Im Ernst jetzt? Ja, welcome, welcome to the Master Race. Auf den Stream heit, es wird hart witzig. Und ja, das weiß ich noch nicht. Aktenkoffer is episch. Wir werden sehen, Alter. So, jetzt chillt's. Ah, warum geht noch nix? Moment, da is Sound schon wieder da. So, Donation Sound sind jetzt aus. Ruhe. Mister MK2, vergelt's Gott, Henschie Baum, merci. Und wer war der andere? Herr der Nusser. Dritt Birger, ich freu mich schon stark und das is ja die Hauptsach. Hashtag Einschaltungszeichen. Was für Einschaltungszeichen? Jetzt schalten wir mal ins Spiel um. So, ich hoff, dass das so funktioniert. Greenscreen. Schön, der hält mir noch en Zipfel um. Schön, ja, en Zipfel, ganz Pixelfehler drin. Nice! So, Greenscreen 1, Birger 0, wir werden sehen. Wir werden sehen. Press Eingabe to play! Wo ist der Eingabe-Button? Okay, ich hab net getroffen. Ich hab net getroffen, Alter. So, jetzt tun wir Profil. Ach na, Leute, jetzt, nein, nein. Bitte hört's jetzt bitte endlich auf mit den fetten Beträgen. Bitte. Bitte, weil die Leute nimmer aufhören zum Schmatzen. Bitte. Hendrik! Habe dritt bitte noch mal ein Horror-Game. Liebe Grüße an alle. Hendrik! Horror-Games gibt's nach der Sommerpause. Ja, da is einfach aktuell die Sommerzeit. Is da einfach net, das passt einfach net. Is draußen nur taghell. Ja, da is ja keiner, es is draußen sauwarm und es is taghell. Ja, geht ja net. Vielen lieben Dank, Alter. Was soll ich denn sagen dazu? Bitte, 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 Bitte hört's auf damit. Bitte jetzt. Bitte. Ich mein's fucking ernst. Herr Backfisch, vergeht's gut. Jetzt is a Ruhe wieder. Jetzt machen wir, was, erstellen Sie ein was für Konto? Du kannst am Arsch lecken. Das ist das Ding. Nein, nein, Killer, nein! Habe Ehre, Bürgerkartell, Killer Bazi, melden Sie sich, kommst zum, was? Du kommst mich sauber machen? Nein, das hab ich nicht gehört. Und bist noch zu früh dran mit dem Ono gegangen vom Spiel, aber ja, hast jetzt wieder was zum Zocken und ja, wir sind Pro-Gamer, brauchen wir keine Hosen und Haar. Ich bin Pro-Gamer, ich brauch kein Haar, Alter. Ich brauch bloß eine sauber glatt polierte Glatzen, Alter. Killer, merci, Hendrik, merci, jetzt is a fucking Ruhe, Alter, ich krieg en Vogel. Erstellen Sie ein gratis 101-Konto, um drei neue Anzüge bei. Scheiß auf deine Anzüge! Abbrechen, nicht fragen! Fick dich mit deine Anzüge! So, is a Ruhe jetzt. Kerstin, psst. Nein, vom Hasti. Dir aa Bussi aufs Nussi. Passt. Das nemm ich. Das nemm ich. Mit Handkuss. So, mir spielen mal gar, ich war vorher mal in dem Menü da drin und was ist das alles? Was ist Ghost Mode? Demnächst, wie demnächst? Space 2018, was kommt da? Demnächst, keine Ahnung. Hä, was? Eskalation, oh, das hört sich gut an. Sie sollten zuerst ein anderes Leben abschließen, ja gut. Und dann 100.000 Kampagnen, Zielorte, spielen mich. Ich kenn mich keinen Stecker nicht aus. Ich druck jetzt da auf Story, dann druck ich da auf Prolog und dann hoff ich, dass es einfach losgeht. Ankunft. Ein, was? Ein unbeschriebenes Blatt. Trainingseinsatz. Ja, jetzt gehen wir, jetzt machen wir mal Ankunft. Schauen wir einfach mal. Ja, es losgeht jetzt. Hallo? Erstens Einsatzziele. Was ist Einsatzziele? Ankunft. Ich muss ankommen. Ist das mein Einsatzziel? Ankommen! Spielen! Oh, okay, okay, geht los. Okay, geht los. Wie ist der Sound? Passt der Sound? Ich hoff, der Sound passt. So, jetzt machen wir da mal so, dass ich mich ein bissel her. Und dann passt es. Oh. Okay. Let's take this serious. Machen wir wieder in der Trainingsanstalt. Wir haben auf alle Fälle einen Polarfuchs im Knack. Okay. Der Schönste sind wir nicht. Da muss man schon mal sagen, der Schönste sind wir nicht. Steuerung ist okay. Ansonsten, oh ja, zoomen. Mal zuhören. Welcome to the Agent Program Initiate. Mach kein Gaudisch wieder. Erschreckt mich ein wenig. Ja, auf Shift kann man laufen. Okay. Kriegen wir hin. Das ist aber schon laut. Jetzt mal langsam. Ganz langsam. Eins nach dem anderen. Eins nach dem anderen. Hat das Spiel eine Story? Also hat das wirklich eine ernstzunehmende Story, auf die man aufpassen muss? Bitte ab in den Chat. Dankeschön. Majestic, isn't it? I'm Diana. I'll take you to your quarters. Someone likes to keep secrets. Secrets are our stock in trade. Besides, from what I hear, you have a few of your own. I'm not like you, in case you're wondering. I'm in the Handler program. Agents and handlers work in unity. You know the expression, know your enemy? Well, that part is my job. Knowing your enemy is only half the victory. I know. You also need to know yourself. I'm working on it. Ja, könnt's morgen in der Schule sagen, ihr habt ein bisschen Englisch beim Bier gelernt. Impressive work. Partly textbook, but I suppose field work never is. Tell me, what did it feel like, taking lives? Random. Disordered. Is that why you came here? Haben wir da schon wieder bei Androiden? Maybe I'm not the only one being tested. Well, we are here. Basic training starts at 0600 hours. I should leave you to prepare. Also, so wie ich das sehe, die meisten Leute schreiben, die Story ist nicht wirklich Ding. Aber trotzdem erweist man dem Spiel die Ehre, schauen wir uns das einmal an und dann sehen wir's schon, okay? Das ist okay. I choose him. May I inquire why? A blank slate, antisocial, apathetic and unresponsive. No doubt the shows promise, but perhaps I see possibility where others see limitation. Isn't that what a handler does, sir? We'll see. Anyone can kill, Miss Burnwood. He still remembers nothing? If he does, he's not sharing. We will check up on his story. The hospital in Romania. In the meantime, keep him under close watch. Okay. What is... Welcome to Advanced What is the prologue? Okay, I don't give shit. This operation originally took place in Sydney. The target was Calvin Ritter, infamous cat burglar, also known as the Sparrow. Der Sperling. You will need to infiltrate the yacht, Du musst den Sperlingskönig finden. Lemmiwinks. Lemmiwinks. And remember, as an ICA agent, you are the most dangerous person in any room. But blunt force will get you nowhere in this business. And a true assassin never calls attention to himself. Good luck, Initiate. So, genau, was muss ich da? Was? Oh, okay. Finden Sie die Zielperson mit Hilfe des Instinkts. You exhibit an unusual level of enhanced sensory perception. Use your instinct now to sense the position and movement of people around you and identify your target. Ich hab en gefunden, Zielperson is rot. Ich hab gefunden, hab gewungen. Bierger 1, Hitman 0. Was muss ich denn jetzt tun? Ich check überhaupt nix, Alter. Was möchten die von mir? Nähern Sie sich der Gangway. Okay. Okay, mit dem machen wir das ganz ruhig, ja? Mit Durchballern bringt nix. Hat's gesagt. Durchballern bringt nix. Sollen wir uns vielleicht mal, ich hab nicht einmal, hab ich Eintrittskarten, oder was die denn? Die As suspected, security won't allow you on board in your current outfit. Okay. You should avoid confrontation and look for another way in. Okay, wir müssen irgendwie anders auf das Boot. Hau ab, halt dei Fotzen, du Polizisten-Spacko! Wie kommen wir, was, der, okay, da hinten drin muss ich. Und dann? Okay. Das heißt jetzt quasi, wir killen den Typen und setzen uns die Kappe auf und dann kommen wir rein. Sneak up and subdue him quietly. Okay. T, verkleiden. Als Mechaniker. Halten Sie T, um sich zu verkleiden. Hat aber noch kein Bett, hab's genau gesehen. You put on his clothes. Gut, dass er sich die Unterhosen nicht auch noch angezogen hat. Might just work, though. Q, Genick brechen? Was? Freilich brechen wir ihm das Genick, man, schau da noch. Some people are more observant than others. Oh, das hat aber schön ausgeschaut, ja. Before you move on, I suggest you hide your tracks. You have a much greater chance of success if your actions go undetected. The toilet should do the trick. Wir kommen Be advised, Initiate. ICA clients rely on our discretion and do not expect collateral damage. Erst mal einen Arm abdrehen. So. Also, erst einmal drehen wir einen Arm ab, das funktioniert offensichtlich nicht. Legen wir nochmal ab, packen wir nochmal an, kommen wir nicht am Hax, aber gefällt mir jetzt schon wieder schwer. Oh, da geht's nicht so schön. Schade. Ja. Jetzt pass auf, jetzt gehen wir da mal. Ah ja, können wir den Spind transportieren. Ja, ich seh schon, das ist Tutorial-Level. Ja, da wird mir alles noch schön erklärt. Später muss ich da dann von selber drauf kommen und dann werden wir hart abfallen. Feuerwehr, Feuerwehr und Tom Black, merci, Ruhe! Oh, was ist denn jetzt? Da können wir jetzt schmusen mit ihm oder bleiben, Alter, Alter, Alter. Alter, ich sag dir, ich bin mit einem toten Nackerten in einem Spind. Alter, Hashtag best game ever. Warum bin ich jetzt am Boden unten? Das ist, na, das war Ding. Wie steh ich wieder auf? Brudi! Steh ich wieder auf! Ich mag dich nicht umeinander schleichen! Kann ich? Ich komm überhaupt nicht klar. Ich komm überhaupt nicht klar. Ja, schleicht mal ein wenig umeinander. Das fällt mit Sicherheit nicht auf. Oh, was haben wir da? T, verkleiden. Achso, das fällt nicht auf, wenn das einfach da liegt. Okay. Machen wir da wieder zu. Speichern und laden. Das Spiel speichert automatisch. Sie können im Menü manuell speichern und laden. Drücken Sie Escape, um das Menü aufzurufen. Rufen. Speichern. Speicherplätze frei heute auf. Okay, das speichert ja automatisch. Ja, machen wir mal einen Sicherheitsspeicher, damit wir's einmal gemacht haben. Wir stehen nicht wieder auf! Alter, jetzt steh doch mal auf! Meinst du, dass das nicht ein bisschen seltsam ist, wenn du da so komisch umeinander kriechst? Nein, das fällt mit Sicherheit keinem auf. Mein Gott, Meister Propper, das geht besser. Normalerweise geht doch das auf Steuerung. Wo kann man aufstehen, oder? Ich möcht so gern aufstehen, oder? Ich möcht so gern aufstehen. Was ist denn ein V? Da wechselt die Kamera, oder wie? This particular uniform should get you access through the staff entrance. Just act normal. Hey, you better not be one of them drug fiends looking to sell your perfectly formed ass for a fix of hash. Was? Ja, es tut mir leid, ich weiß nicht, wie man aufsteht. Guter Mann, ich weiß nicht, wie man aufsteht. Was soll ich machen? Oh, C! Auf C! Ja, C wie Crouch! Birger, du Kacknoob! Ich war mir ziemlich sicher, dass ich auf C gedrückt hab. Ist ja wurscht. Ja, ich geh jetzt einfach. Kann man den eigentlich aufräumen? Kann man den, warte mal. Warte mal. Wenn die Polizisten sehen, ist da noch irgendjemand drin? Oh, da sind Leute. Na ja, da gehen wir jetzt einfach vorbei und die haben so, aufpassen. Personen, die mit dem Bedrohungssymbol markiert sind. Was ist Bedrohungssymbol? Der fucking Kreispunkt auf seinem Datum oder was? Markiert sind, werden Sie verdächtig finden. Achten Sie darauf, nicht von ihnen gesehen zu werden. Okay. Herr Tittensee! Habe die Ehre, Biergesore mit dem Mini-Tittensee ins Bett gebracht, taugt des Spiel was, Vollfleisch-Squad. Weiß ich noch net. Mir haben grad erst angefangen. Also, mir werden mal sehen. Also bis jetzt den Typen davonziehen, war ganz lustig. Hat mir gut gefallen. Hold on. That mechanic with his back turned? Okay. He's what we call an enforcer. Enforcer. He knows his crew and he'll see right through your disguise. So stay out of his line of sight. Okay. Gonna stay out of. Right. Now for the tricky part. Now for the tricky part. Start by locating your target. Intel suggests he's around the bar area. Okay. You're in. Well done, Initiate. Also, mir müssen quasi zu dem roten Seppen da und keiner erkennt mich jetzt halt, außer Polizisten, die sind so weiß gekennzeichnet da durch die Wänd durch, wenn ich das so richtig sehe. Und der Aufpasser von meinem Hausmeister-Squad. Von meinem Hausmeister-Squad. Die Frage ist jetzt, wie ist denn der Sichtkegel von denen? Ich kenn mich ganz schlecht net aus. Kann man die da verrammen? Kann ich da jetzt eigentlich hingehen? Da kann ich, oh. Excuse me, you wanna move away? Nope. Ah, hey there, big boy. Oh, hey there, big boy. Du bist der Gute. Da, Mietzi mag schmusen. Hä? Bissel schmusen? Ich schmus einfach hin, wenn sie es. Give me a hint. Is anything wrong? Ich bin, ja, ja, ja. Ich weiß nicht, die ist noch unschlüssig. Die ist noch unschlüssig. Ja, aber die, ja. Ja, bis auf die kurzen Haare kann man schon machen. So, jetzt pass mal Obacht. Mir müssen, bewegt sich eigentlich unser Ziel? Wahrscheinlich nicht, noch nicht. Nehmen wir mal, wenn wir den Feuerlöscher nehmen können, du, dann nehmen. Du, wenn wir den nehmen können, dann nehmen. Was ist denn das jetzt? Kann man den. Entschuldigung! Entschuldigung, ich hab den Feuerlöscher aus dem Fenster geholt, das wollt. Uh, Meister, ich will deine Uniform. Ich will deine Uniform! Captain! Captain, mein Captain! Ja, den wir, also keine Ahnung. Also, bewegen wir uns mal zur Zielperson. Machen wir's einfach mal fertig. Aufführen können wir uns schwer. Der scheiß depperte Feuerlöscher ist einfach aus dem. Oh, da ist ein Polizist. Ich weiß jetzt auch nicht, wie ich mich da verhalten soll. Ich geh mal da rein. Hallo. Uh, der Koch! Uh, Gegenstände werfen. Ja, jetzt wird's erklärt. Wenn Sie Personen mit stumpfen Gegenständen bewerfen, werden diese bewusstlos fallen und nicht eliminiert. Falls sie gefunden werden, werden sie aufgeweckt. Okay, was soll man jetzt sagen? Ja, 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 freilich gibt's nochmal die Rohrzang. Rohrzang! Und jetzt halt? Kann ich ihm den am Dez werfen, oder wie? That's gonna leave a mark. Good thing we have insurance. Alter, wie geil, Alter. Er pfeffert ihm voll. Er pfeffert ihm einfach Vollgas an Schraubschlüssel. Guck mal, oh, geil. So, jetzt brechen wir dem Koch erstmal das Gnack und dann legen wir ihn in die Tiefkühltruhe. Wie, Ziel nicht getötet? Ja, lauf mit so einem Scheiß. Da tun wir rein. Da tun wir rein. Wie tun wir das? Oh, das gefällt mir jetzt schon gut. Das ist geil. Sauber in die Tiefkühltruhe verrannt! Du Zipfi, du! So, was haben wir da? Oh, Hammer! Hammer besser wie Rohrzang. So, sag ich dir, was ist. Hat ein bisschen Schwerpunkt weiter vorn. Die Frage ist jetzt, wenn wir uns jetzt halt als Koch, können wir als Koch uns, was ist denn das? Vergiften. Ich hab gar kein Gift. Was soll das? Kann ich die Pfann nehmen? Ich darf nicht mit der Pfann da schlagen. Ich muss jetzt da noch mal ein. Oh. Oh. Was ist noch geiler als mit einem Halbnackerten im Spind? Richtig, mit einem Halbnackerten, der noch nicht halbnackert ist. Kann man den verkleiden? Jetzt zieht er den Koch aus, oder wie? Wo hab ich jetzt bitte die Kapitänsuniform her? Was? Wo? Was? I don't get it. Nope. I don't get it. I don't get it. So, ich bin jetzt der Captain. Bitch! Gehen wir noch mit zur anderen hinten. Vielleicht mag sie. Uh, da kommt der richtige Captain. Schnell, hauen wir ab. Um Gottes Willen, da kommt der richtige Captain. Jemand verdächtigt Sie. Das ist aber schlecht. Wieso schaut denn der da vor mir aus wie einer von die Blue Man, von der Blue Man Group, bloß als ist er bei der White Man Group? Keine Ahnung. Und es hat sich gerade hart rassistisch angehört. Jemand verdächtigt Sie. Wenn Sie in einem Bereich gesehen werden, hat eigentlich schon mal irgendjemand diese super, super Lounge-Musik bemerkt? Außer ich. Die ist schon hart sexy, Alter. Da steh ich gleich Zeit auf in der Hosen. Muss ich doch noch mit zu der anderen drehen. Wenn Sie in einem Bereich gesehen werden, zu dem Sie keinen Zugang haben, mit unerlaubten Objekten hantieren, Der Hammer wahrscheinlich. Oder verbotene Aktionen durchführen, versuchen Wachen, sie zu verhaften. Zivilisten rufen stattdessen um Hilfe. Ja, was soll ich machen, ey? Okay, ich geh wieder. Tschüssi. Nope. Ich versteck mich im Schrank. Ich weiß nicht, was ich da seh. Tu mir den Hammer jetzt in den Topf ei. Der Hammer in den Topf! Ah, hat nicht so hingehört. Enough is enough. That is your target, Mr. Ritter. Unfortunately, the place is crawling with witnesses. Oh oh. Oh oh! Eigentlich, ich müsst aber sowas programmieren, dass jedes Mal, wenn ich so mach, da so ein rotes Ausrufezeichen über meinem Kopf geht. Herr Heinzinger! Servus, ist es eigentlich eine Schande, wenn ein Bayer mit einer gebürtigen Berlinerin zusammen ist? Ist bei mir so. Nö. Der Preiß ist erst dann ein Preiß, wenn er sich verhält wie ein Preiß. So. Kompromittiert! Sie sind nach einer ungesetzlichen Aktion entkommen, aber jemand hat Ihre Tarnung auffliegen lassen. Das heißt allerdings nicht, dass sie jetzt alle Ihre Verkleidung durchschauen. Möchten Sie wissen, wer sie durchschaut? Halten Sie Steuerung gedrückt, um Ihren Instinkt zu nutzen und sich umzusehen. Personen, die von Ihrer Gegenwart wissen, sind orange markiert. Ja, Alter, da steht der ganze Bullensquad vor der Haustür. Was brauch ich da Instinkt, Alter? Gejagt! Bin ich auch gleich noch. Ihre Verkleidung ist aufgeflogen und Sie werden. Hallo, ich bin der Captain! Was soll die Scheiße? Ihre Verkleidung ist aufgeflogen und Sie werden von den Wachen gejagt. Besorgen Sie sich eine neue Verkleidung, um sie abzuhängen. Neutralisieren Sie die Bedrohung oder warten Sie, bis die Wachen die Suche einstellen. Also in Kurzem haben wir wahrscheinlich schon verkackt. I suggest you follow him. See if you can't. Was zur Hölle machen denn die eigentlich? Die machen doch nicht. Perdurabo, Servus Birger, auf Twitch wurden die letzten 2 Wochen die Streams nicht gespeichert. Das ist korrekt, es geht weiterhin nur auf YouTube. Hat einen bestimmten Grund, warum das auf Twitch nimmer geht. Da schmatzen wir jetzt aber auch nicht lang drüber. Das heißt, in Zukunft wird's keine Videos von die Streams auf Twitch mehr geben. Dafür aber auf YouTube weiterhin, so wie das schon immer war. Die Wachen betrachten Sie als Bedrohung und versuchen, Sie zu verhaften. Täuschen Sie Ihre Kapitulation vor, um im Nahkampf die Oberhand zu gewinnen. Brudi, die sind zu viert! Und sich neue Fluchtmöglichkeiten zu erschließen. Slayed him. Der schießt. You've been compromised. Quickly, try and lose them. Change your disguise. Was, was, was? Alter! Was? Okay. Okay. Hat ja richtig geil funktioniert, Brudi. Fast. Good thing we have insurance. What the fuck, Alter? So, aber, nein, das ist gar nicht der Captain. Ja, ich weiß nicht, mir ziehen wir uns nicht um. Ja, mir reden da jetzt nimmer als der Typ da umeinander, mir legen wir jetzt da in den Tiefkühler rein, der bleibt schon bewusstlos. Wahrscheinlich der Freder, ist eh wurscht. So, jetzt stehen wir mal auf, wir nehmen unsere Rohrzang wieder mit, so wie es uns auch gesagt worden ist, und dann gehen wir nochmal viere. Dann probieren wir einfach gleich mal aus, ob uns der Polizist kennt. Schauen wir mal. That is your target, Mr. Ritter. Unfortunately, the place is crawling with witnesses. Okay. I suggest you follow him. See if you can't isolate him. Okay. Wir stehen einfach ganz unauffällig da. Und dann verfolgen wir ihn. Ich glaub, das ist der Kanye West. Er schaut ein bisschen aus wie der Kanye West. Oh, komm ich da auf? Good to see you, sir. Yeah, good to see you, sir. Good to see you too. No, no, no mechanics in here. Ritter's private deck is off limits for mechanics. Come on. If assimilation is the name of your game, you'll need a better disguise. Wir brauchen einfach. Oh, leck, die Verkleidung ist doch bombengeil. Schau dir den Typen an. Die will ich haben. Ja, die will ich haben. Schau dir an. Kann man die irgendwie dazu bringen, dass ich die am nachgängen oder so? Ja, vielleicht kommen wir an der Polizei schon vorbei. Mit unserem Kostüm da. Aber halt an dem Typen nicht, wenn er uns sieht. Das probieren wir jetzt einfach mal aus. Jetzt pass auf. So. Aber unser Rohrtang. Okay. Unlike mechanics, the cabin crew is allowed upstairs access. I see what you're getting at. Very unorthodox. I like it. Oh, den hätt ich jetzt einerziehen können, das war der Captain wieder. Ich geh auf. Du, ich geh auf. Schauen wir mal, was passiert. Target's private deck. Now we're getting somewhere. Ah, but according to intel, Ritter is another enforcer who picks his own cabin crew. So tread carefully. Was, da ist nochmal so ein Aufpasser? Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Get Mit der Aufmachung darf ich da ja net viere geh, weil, was tun ma jetzt? Pass auf, den schmeißen ma jetzt. Oh, was soll denn das für ein Hubschrauber sei? Was soll denn das sei? Schauen wir mal, was da so gibt. Gebiet entdeckt. Ah, da schau hin. Ah, Brechstange. Was haben wir denn da? Feueralarm auslösen! Das probieren wir jetzt einfach. Jetzt pass auf, da speichern wir jetzt einmal. Bestätigen. Dann nehmen wir das da. Und dann lösen wir mal einen Feueralarm aus und dann schauen wir mal, wo die alle hinreisen, du. Abriegelung! Fühlen sich bestimmte Ziele bedroht, wechseln Sie in den Abriegelungsmodus, um sich von einem privaten Sicherheitsdienst an einen sicheren und schwer bewachten Ort eskortieren zu lassen. Ja, toll. Schauen wir erst mal. Jetzt pass auf. Das machen wir so. Und dann werfen wir ihm vom Dach oben Brechstange auf den Kopf. Roof is clear. Moving on. Alarm! Alarm! Wenn Sie Personen überwältigen oder niederschlagen, werden diese nicht getötet, sondern nur bewusstlos. Eliminieren Sie das Ziel, um die Mission abzuschließen. You have been compromised. Quickly, try and lose them and change your disguise. Hey, did you have anything to do with this? Na, na, das war ich net. Brudi, das war ich net. Machen wir mal so. Ja, das passt, da ist sonst keiner herum. Tim. Ja, passt. Jetzt gibst du mir die Knarre da. So. Verbotene Objekte. Die Benutzung bestimmter Objekte ist, abhängig von Ihrer aktuellen Verkleidung, verboten. Erregen Sie keinen Verdacht, indem Sie den fraglichen Gegenstand verbergen. Größere Objekte können Sie allerdings nicht verbergen. Okay. Dann ziehen wir mal schnell das Bullengewand an. Servus! Ich bin jetzt der Polizisten-Karl. Was ist, gibt da jetzt jemand auf? Nein. Wenn ich den jetzt, pass auf, dann ziehen wir jetzt mal den Säckel drin. Das ist das Geilste. Das ist eigentlich schon witzig. Ich bin jetzt der Polizistenmeister Proper. Da. Oh, oh, da We have any ID on the suspect? Tried to look like the yacht crew, all white naval uniform. Yeah, yeah. Shit was close. Shit was close as fuck. Ah, ah, nein! Nein, nein, nein! Geh weg! He was wearing a white. Wo ist da noch einer? Die fetten Headshots austeilen! Ich muss. Alter, was ist denn hier für ein geiler Blinder? Ich glaub, this is not the way you play this. No, señor, no. Ah, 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 wo? Wie halten die aus? Der Typ ist immer noch bewusstlos. Schieß ihm in den Kopf ein. So, Ziel eliminiert. Your target is down. Now head calmly towards an exit. Disappeared into thin air. Ich schau jetzt einfach. Ah, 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 au, au! Autschen! Wo ist denn eigentlich mein Leben, Alter? Wie halten die aus? Ich hab schon mindestens 15 Kugeln. Au! Hau ab jetzt! Ich lauf jetzt einfach davor, das wird schon passen. Was sind denn die ganzen Leute noch da? Der Feueralarm hat. Push the button and you're in the clear. Was, wo muss ich? Stealth Level 9000. Ich drück den Knopf und jetzt haben wir's geschafft. Advanced mission training complete. And may I say, elegantly done, Initiate. Was, souverän. I guess my hunch was right about you. I look forward to the final test. Das war nicht, das war. Okay. Kinder, so nicht. Gell? So machen wir das nicht. So nicht. Nochmal. Lade mal das nochmal. So, das können wir subtiler machen. Das kriegen wir subtiler hin. Ja? So, jetzt pass auf. Jetzt nehmen wir den Feuerlöscher. Warten wir, bis der Polizistensepp da hinten weg ist. Die Frage ist, wie wir ihn umbringen. Ich hab da schon gesehen, man kann da dieses Ding da oben rollen lassen, das erschlagt ihn garantiert. Magst wetten? Magst wetten? Befestigung zerstören. Brechstange fehlt. Oh, da müssen wir uns eine Brechstange holen. Ja, okay. Das kriegen wir hin. Erweckt sowas eigentlich schon Aufmerksamkeit, wenn ich jetzt mit der Brechstange umeinander renn? Wahrscheinlich schon, gell? Pass auf. Gib mir mal Brechtang. Gib mir mal die Brechtang. Ich geh da hinter dir umeinander, du hast nichts gesehen, Polizistensepp. Ja, was? Ich hab doch die Brechstang aufgeklappt, was ist denn? Hab ich Brechstang? Hab ich sowas wie ein Inventar? Ja, Tatsach. Da schau hin. Brechtang! Die gibst her. Ja. Also, ist er noch da unten? Polizistensepp? Oh, der sieht das nicht. Nein, nein. Oh. Wir haben jemand anderen gekillt. Dis. Hey, what? Hey, what, what? What? Na, na, des war ich net. Geh weg. Kim, geh weg. Des war ich net. I really can't bother with this right now. Ja, ich kapier net ganz, wie. Wart einmal. So. Schmeißen mer einfach mal des Ding auf den Dez. So, net ein Problem da. Schmeißen mer mal des Ding auf den Dez nochmal. Oh. Des gefällt mir gut. You've been compromised. Was? Quickly, try and lose them and change your disguise. Wer hat mich da jetzt? Da hat mich doch jetzt kein Mensch gesehen. Better lock and load. Roger, Wilco. Yeah. Something's going down. Was? Better lock and load? How about foo? What the? Buddy. You can't just knock people out like that. What the? Oh, you fucking... This is not how this works. This is not how it works! This is not how it works! Nochmal! Wie können mer den Typen umbringen da unten? Ich überleg jetzt grad, wie kommen den da hinlocken? Also wie kommen den, der schreibt eh schon, der Franzi Affe schreibt, kannst du den net irgendwie hinlocken? Des war eigentlich der Plan gewesen. Ja, dass er da quasi, ich hab gemeint, des rollt da um mich oder was weiß ich, was des Ding tut. Ja, jetzt schauen mer mal. Mir probieren jetzt mal was, mir gehen jetzt mal da runter zu dem Typen und schauen mal, was der tut. Impressive. Schauen mer mal. Also Polizistenuniform, die bringt uns auch nix. The target will spot you if you get too close. To eavesdrop on his conversation, try and find a way to blend in. Hinter der Bar. Okay, okay. Back already? Buddy, you're making us look bad. Oh, ich bin untergetaucht. Guter Plan gewesen. Jetzt mixen mer einen sauberen Whisky-Mix, Wichser. Ja. Can I offer you a drink? Oh, no, thank you. Können mer des net vergiften? Ja, doch vorher was vergiften können. My wife is very insistent about that rule. My sympathies. So, excellent timing. I just had the computer set up in my office. Shall we? Yes, please. Lead the way. Nice impression. If we win, you can fix me a drink. Anyway, sounds like Ritter is about to have a private meeting with the gentleman in white. Aha. This could be useful. Na ja, verfolgen mer se mal, tät ich sagen, oder? Verfolgen mer die netten Herren einmal. Hey, Skipper. Setzen mer auf Zeiten da, so. Schauen mer uns des einmal an da. Schauen mer mal. Clearly, Ritter doesn't want to be disturbed. Try sneaking around the back. Oh, Entschuldigung. Was tun mer jetzt mit denen zwei da? Was tun mer mit denen zwei da? Also, wart. Machen mer jetzt fancy as fuck. Fancy as fuck. You have been compromised. Quickly, try and lose them and change your disguise. Ich versteck mich am Klo! Was ich noch net so wirklich gespannt hab, hinter mir is a Minimap, die hab ich noch gar net gesehen. Was? Beginne Kampf? Was für ein Kampf, Alter? Ah, man kann da links, kann man auch reingehen. Ja, das, super, das hab ich net gesehen. Das hab ich natürlich net gesehen. Jetzt schauen mer mal, was die so tun. Ihr seht's das leider net, hinter mir is, Herr, passt schon, merci dir, was, raus aus dem Biergarten, rein in den Stream. Leider ein wenig spät. Nix passiert, Herr, passt schon, Sie haben nix versäumt, wir haben ja immer noch ein Tutorial. Und ich stell mich ab, ich kann beim Scheißen. Ja, ich bin mir net so sicher, was jetzt passiert, is ja wurscht. Und wenn's is, dann laden mer nochmal. Roger. Oh. Don't move. Do not even, nice and slow. I got you in my. Ah! Und Abflug. Ich hab keinen Dietrich! Understood. Where's the tango? Der is aber jetzt schnell wieder auf. Not over yet. Okay, haben wir's wieder verkackt. Leise geht net. Your target is down. Now head calmly towards an exit. Abflug! Au! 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 Okay, ich seh schon. Also freiballern is nicht. Freiballern is nicht. Wo hammer? Da hammer. Freiballern ist nicht. Hashtag Progamer. Das muss anders funktionieren. Die Frage ist aber halt, wie kommen wir da jetzt rein? Jetzt pass auf, da kommen wir da. Ja, okay, hab schon verstanden. Hab schon verstanden. Jetzt, ja, er hat uns schon was gebracht, schau, da gehen wir jetzt nämlich da, oder? So, machen wir ganz, ganz, ganz furchtbar subtil, machen wir das so. Mr. Norfolk, and you pay for the best. Here, I'll pull the files for you. Ah, da kann man, ah, okay. Not my usual seeing technology. Most of my clients are art collectors. So what is it anyway? Some type of Was hat jetzt er für Scheiß? Willst mich verarschen? What can I say that's clever? Now, you're trespassing at. Nee! Clearly, Ritter doesn't want to be disturbed. Try sneaking round the back. Nochmal. Wow. So you got the blueprints. Most impressive. People get what they pay for, Mr. Norfolk. Dass er mir halt gleich sagt, für was richte ich mich da. Here, I'll pull the files for you. Not my usual seeing technology. Most of my clients are art collectors. Er ist vorher am Fenster gestanden, dann geh ich hin, da schlag ihn, brich ihm das Gnack und hau. Ah, ja. Reactor? Achtung. Well, not just a reactor, Mr. Ritter. It's more of a revolution. You're on the right track. Stay put. 50 years ahead of its time, maybe even more, maybe 75 or 100. I don't mean to boast, but whoever makes it to market first with this reactor will become the king of the world. Well, I'm rooting for you. Now, what's that password? Always slips my mind. Just a moment, Mr. Norfolk. Ah, jetzt ist ein guter Zeitpunkt. Slipped your mind. Happens to my wife all the time. Ja, jetzt müssen wir mal das Gnack noch brechen. Your target is down. Now head calmly towards an exit. Abflug! Look at all those stupid snobs. Mission accomplished! Abflug, bevor der alte, bevor der alte Sepp da drin checkt, was überhaupt los ist, dabei bin ich schon lange in meinem BMW drin, Alter. Ja, was ist denn das für ein Korn? Warten Sie, Autoexperten da. Was ist denn das für ein Korn? Was ist das für ein Auto? Da bin ich schon drin, bevor der, okay. Bevor der überhaupt das Suchen anfängt. Schau dir das an! Advanced mission training complete. And may I say, elegantly done, Initiate. I guess my hunch was right about you. I look forward to the final test. So, ja, okay, okay, jetzt warte mal. Warte mal, bis die Mission vorbei ist. War bloß eine Trainingsmission. Was ich hätt, ich hab die schalldämpfte Pistole da rechts unten, die hat so ausgeschaut, als hätt ich's nicht. How did you know? I told you he had talent. Also, als war's halt nicht ausgefüllt. Stats are off the charts. Such skills and reflexes. My skills, vor allem meine Skills, Alter. Pro Gamer Skills. Power like that, with no moral restraint, he could be dangerous. I thought that was rather the point, sir. All agents have weak spots, Miss Burnwood. Pressure points to keep them in check. Interessiert uns das wirklich? Ich bin ja der Glatzkopf, der Klon, der Auftragskiller ist. Aus Amen. Give him a chance. I will take full responsibility. Very well. It's your show. Also nicht ausgefüllt heißt, du hast sie versteckt. Herr Meyerhofer, vergeht's gut? Das bin ich nicht. Welcome back, Initiate. As an ICA agent, every challenge you face can be overcome in multiple ways. Was kommt jetzt? Complete this exercise again, this time attacking it from a different angle. Vary your strategy. Improvise. Jetzt muss ich nochmal. Freies Training. Vor Ihrer Abschlussprüfung dürfen Sie noch einmal den Ritterauftrag durchlaufen. Sie können Ihre Vorgehensweise frei wählen und sich an den Herausforderungen orientieren. Wir empfehlen Ihnen, so viele wie möglich zu absolvieren. Nicht zum Verzehr geeignet. Vergiften Sie das Ziel mit Rattengift. Okay. Wie kriegen wir den dazu? Wie kriegen wir den dazu? Ja, das ist schon cool gemacht. Du kannst ja, was ist denn das, ey? Lenken Sie eine Wache mit einem Generator ab. Werfen Sie eine Münze zur Ablenkung. Verkleiden Sie sich als Norfolk. Treffen Sie sich mit dem Ziel. Ja, aber er, ja gut, weil er, ja gut, er gehört ja nicht zu seiner Crew. Also der Norfolk gehört nicht zu seiner Crew, mit dem er da offensichtlich das Passwort austauscht. Dieser Rittertyp. Gehen Sie als Wachmann verkleidet an Bord der Yacht. Finden Sie die Verkleidung als Yachtbesatzung in der Kabine auf Deck 00. Platzieren Sie eine Waffe, sodass eine Wache sie findet. Ja, Alter, wer soll sich denn das alles merken, Mann? Töten Sie das Ziel mit ferngezündeten Sprengsätzen. Wo? Wo gibt's da ferngezündete? Also mir is schon klar, dass ich das nicht alles in einem Run machen muss, aber was es für Mechaniken gibt, um die Leit abzulenken, wohin zum locken und so weiter. Finden Sie das Rattengift auf Deck 00. Okay. Verstecken Sie das Ziel in einem Schrank. Töten Sie das Ziel durch einen Rettungsinselunfall. Brudi, Brudi, how? Alter, da liegt ein Haufen Zeug schon. Was gibt's denn da alles? Was ist ein ICA-Fernzündungssprengsatz? Nice. Wie platziere ich den? Okay. Was haben wir da? Einen Dietrich. Den nehmen wir auch mal mit. Was haben wir da? Ein Blendgranaten. Was haben wir da? Münzen. Münzen sind wahrscheinlich sehr wichtig. Eine geworfene Münze ist eine effektive Methode, jemanden abzulenken. Personen, die die Münze hören, gehen dem Geräusch nach. Finden Sie eine Münze, heben Sie diese auf, halten Sie blub, rechte Maustaste gedrückt, um zu zielen, und drücken Sie linke Maustaste, um zu werfen. Ja, gut. Hat's die Sachen vorher schon gegeben? Haben die da vorher schon gelegen? Haben die da vorher schon gelegen? Hat mir keiner gesagt. Wie wechselt man? Wie wechselt man das Zeug? Elementieren Sie? Ja. Okay. Geht das nicht irgendwie schneller? Ich hab tatsächlich eine schalldämpfte Pistole, gell? Hab ich nicht gewusst. Oh, die gute alte Klaviersaiten, die kenn ich auch noch. Die kenn ich, die hat's im ersten Hitman schon gegeben. Für das ist. Oh, schau mal hier, was da drin alles liegt. Jetzt tust du mal Münzen her, das passt schon. Oh! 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 Da kann man einfach durchramboen. Nein, das tun wir nicht. Mit dem Sneaky Peaky. Sneaky Peaky, Sneaky Peaky Meister Proper Sepp. Nico Kasper, was ist das für eine Frage? Du bist erst dann ein Preiß, wenn's di aufführst wie ein Preiß. So, jetzt pass mal Obacht. Es hat auf alle Fälle so ein Mission gegeben, da wo man, oh ja, jetzt pass auf. Ah, da schau hin, da steht doch der York Folk. York Folk, Lolk, Knolk. Jetzt pass mal Obacht, was ich mir das mein. Wenn's du mich da von da oben etwas sieht. Das probieren wir jetzt einfach mal. Pass auf. Ich probier jetzt einfach mal. Wie weit dass der Sound geht und so, weiß doch eh keiner. Herausforderung. Sie haben eine Herausforderung abgeschlossen. Durch den Abschluss von Herausforderungen erhöht sich Ihr Meisterschaftslevel. Pro Gamer, Bitch! Im Menü finden Sie die vollständige Liste der Herausforderungen. Drücken Sie zu einem beliebigen Zeitpunkt F1, um einen Blick auf die Missionsscheiße zu werfen. Okay. Ja, schaut mir aber halt so, als dat das, als Hey, go check that out. Okay. Jetzt schaut der andere natürlich her, das ist natürlich schlecht. Ja, jetzt nimmer, oder? Oh, oh. Jemand hat sie bemerkt. Okay, ja, ist. Ja, deswegen probieren wir ja das. Ja, den Schle. Oh, ich bin. Oh, I'm an unhittable target. Ja, okay. Okay, okay. Also die Münzen geht weiter, wie ich gemeint hab. Okay? So. Nochmal. Scheiße, haben wir das jetzt nicht gespeichert? Ist das eine erneut Spiel? Okay. Nochmal! Welcome back. Ja, Schnauze halten. Wir können das überspringen. Ja, passt. Ja, passt. Ja, passt. So, her mit dem Schund. Scheiße sammeln. So. Wie bringen wir jetzt den da um, ohne, ich möcht ja seinen Anzug, weil dann triff ich mich einfach mit ihm und dann schieß ich ihm ins Gesicht. So, wie erkennt man ihn da? Wie? How? Fix, naja, ja, da muss ich, hau mir erst einmal wieder da hinten den Typen zusammen. Hashtag no homo. Hashtag Pralinsquad. Ah, den gibt's gar nicht mehr. Wie kommt man da noch rein? Was? Ah, da ist ein Bauarbeiter. Oben schon. Oben schon. Oh, nehmen wir mal einen Dietrich her. Schauen wir, wie lange das dauert. Ist vielleicht auch einmal wichtig, muss ja vielleicht einmal schnell gehen. Okay, unbefugtes Betreten. Ja, Schnauze halten. Scheiß auf unbefugtes Betreten, der Wachsepp muss jetzt leider drauf glauben. Gleich das Gnack abbrechen, ja, nix bewusstlos, gleich, dass gleich Ruhe ist. So, jetzt dann ziehen wir uns um. Dann ziehen wir uns einmal um. Okay? So. Verkleidung. Ja, da muss man nicht alles 100-mal erklären, Spey. So, mittlerweile weiß ich zumindest schon mal, wie man aufsteht. Mach ich jetzt nicht ausziehen. Machen wir so. So. So, die Frage ist jetzt, wieso erkennen mich die alle da? Ah, stop it. Wieso erkennen mi die da alle? Die Frage is aa, wie krieg ich, ich möcht mi so gern als Joavolk verkleiden. Oder? Ich hab aa noch en guten Plan, was hammer da? Verkleiden, derzeitige Verkleidung. Ja, gehn mer wieder unten. Da gehn mer wieder unten. Okay. Wieso erkennen mi noch? Ach so, jetzt wart einmal. Wie kommen meine Händ wieder frei? Ich hab, weißt, ich hab en Sprengsatz in de Händ. Is mir schon klar, dass des so nix wird. Gib mir mal Münzen. Gib mir mal Münzen. Ja, und auf einmal kennen se mi nimmer. Okay, zurück. Kommando zurück! Des hab ich natürlich net gecheckt. Aber es macht natürlich Sinn, wenn ich en verdammten Sprengsatz in de Hand hab, dass mi die Leit erkennen und sich denken so, hey, da mein ich, stimmt was net. Tja, die Frage is jetzt, wo mer mir den hilocken, den Herrn da. Mir hammer ja zwo Münzen. Vielleicht kemmen, probieren mer jetzt einmal mal, wie weit das die geht. Pass mir auf, jetzt mache mer mal so. Okay. Hab ich mir fast gedacht. Das is aber aa okay so. Mache mer so. Ah ja, schau her. Kommt er schon. Jetzt wirf ich die zweite dann da hin und dann verrammen. Schauen mer mal, was er tut. Achtung, schauen mer, was er tut. Mache mer so. Schau, wie bleed das is. Bleed betreibt von Facke direkt der Typ. Schau da noch. Gleich hammer's Gnack gebrochen. Gleich hammer's Gnack gebrochen. Jawohl. So. Einmal fort mit dem Zipfel. Schau dir das an. Schau dir, like a pro, Alter. Like a pro. So. Gibst du mir. Den lassen mer locker da im Eck liegen, da sieht ihn schon keiner. So. I am your folk. Look at me. I am your folk now. Sag's, wie's is, Pro Gamer Move. Sag's, wie's is, Pro Gamer Move. Jetzt bin ich gespannt, ob ich da bei den Polizisten vorbeikomm. Ich mein, ich bin der Joavolk, hallo? Ich bin offensichtlich mit einem Toyota gekommen. Was is das? Überwinden. Ja, passt schon. Der hat en Sprengsatz in die Händ, der wird sich halt ein Gulasch machen. Gut, der wird halt. Ich weiß nicht, was er tut. Hallo! Merci dir. Und merci an alle, die ich vielleicht im Vorbeigehen übersehen hab. Was hammer da? The Real Hitman. Birger, du hast ein C4 in der Hand. Ja, stimmt. Hab ich gesehen, merci dir. So, darf ich jetzt einfach. Aha, da. Oh! Oh! Ja, ich bin der Joavolk, ja, richtig, is richtig. Also, so wie ich das seh, kann ich jetzt einfach zu ihm hingehen, dann treffen wir uns im Hinterzimmer. Aber weißt, was ich jetzt tue? Ich leg ihm jetzt gleich einmal eine saubere Bombe ins Hinterzimmer. Ha? Wo war denn das? Da hinten, ne? Das tun mer, Alter, das wird super. Das wird super, Alter. Das wird super. Jetzt pass auf, da steigen wir jetzt rein, da sieht uns keiner. Also ein kleines Zeichen, ob die grad jemand anschaut oder net, wär noch interessant. So, jetzt pass auf. Jetzt machen wir so. Das Inventar is noch ein bissel kacke, da muss doch einen anderen Dings geben. Lauf, das pickt man da so rein. Das pickt man da so rein. Ich mein, das kann man ohne kleben. Pass auf, so. Dann springen wir in die Luft. Pass auf, jetzt gehen wir wieder raus. Die haben so, als wär nix gewesen. Oh, ich hab immer noch, fällt der Zünder? Fällt nicht auf, oder? Der fällt nicht auf. Stupid snobs. They don't even know what. Na, ganz langsam und gechillt, Alter. Jetzt gehen wir mal zu ihm hin und sagen wir mal, treffen wir uns mal im Hinterzimmer. G. Ansprechen. Mr. Ritter. Mr. Ritter. Mr. Norfolk, we meet at last. So good of you to fly down. Shall we? Lead the way. Ja, bitte. Nach Ihnen. Geil. Das ist schon geil gemacht. Das ist schon. Vor allem finde ich cool, dass es 100 Millionen Möglichkeiten gibt, wie du den Typen jetzt verrammst. Finde ich schon witzig. Gefällt mir. Machen wir so. Ja, ja, ich komm schon. Calling? Mr. Norfolk? I'll be in my office. Come by when you're ready. Dumm. Was? Das. Was denn? Warum geht er jetzt? Hä? Wieso? Er ist in seinem Büro. Bis ich fertig bin. Ich weiß nicht, möcht er mich verarschen, der gute Mo? Was tut er denn? Kimmt er jetzt wieder, oder was? Kimmt er jetzt wieder oder net? RIP, der Sepp. Was tust denn? Kimm! Ja. Ja. Ja, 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 kimm. Kimm. Okay. Jetzt stellst du dich hin, tust ein wenig im Passwort tippseln und dann hau ich ab. Was tust du denn? Bist du besoffen, Alter? Brudi! Brudi! Back off a little, buddy. Ja, ja. You're starting to freak me out. Ja, is okay. Du weißt, wenn du jetzt da einfach hintergehst und ich mach Peng Peng. Was, sag mal. Was? Möchte. Gut. Gut. The fabrics, the art, all curated with so much love and care. It's okay. Schau mal, wo er hingeht. Vielleicht lässt er sich jetzt von dem Boot oben, der Schlong. Ich weiß nicht, was sein scheiß Problem ist, Alter. Sie können in ausreichend großen Menschenmengen untertauchen, wenn Sie auf Distanz zu Gegnern bleiben. Ja. Alter, ich hab die beste Verkleidung, wo gibt! Ich frag mich bloß, was der Typ für ein scheiß Problem hat. Alter, was hast denn du für ein Problem? Schau mich nicht so an, bist nicht ganz dicht. Alter, Karen! Back off! Mr. Norfolk? Mr. Norfolk! Yes, this is me. Yeah? What did he say? Wegen dem Zünder in der Hand vielleicht? They grow up so fast and suddenly it's all gone. What? Yeah. This is it. Mr. Norfolk? Jetzt ist er wieder da. Huh? What the fuck is going on? Unerlaubte Aktionen? Unerlaubte Aktionen erregen Aufmerksamkeit, wenn sie bemerkt werden. Setzen Sie diese Aktion also nur ein, wenn Sie niemand bei der... Ich hab überhaupt nix da! Ach, da ist ein Toter gefunden worden. Okay, verstehe. Ist der komplett geistig behindert? Kimm. Brudi. Ist er komplett geistig behindert? Hello? We got some degenerate psychopaths! Once again, great work, Initiate. This exercise is available for as long as you need. When you are ready to advance, you have only to let us know. Was? Wurstfinger. Also, das war jetzt schon gescheit random und seltsam. Wieso ist der nicht mit mir in das Büro eingegangen? Vielleicht wegen dem Zünder, okay, aber er hat keinen Kommentar gegeben, er ist einfach nur da gestanden, bin umgedreht und gegangen. Gib mir die Abschlussprüfung. Gib mir die Abschlussprüfung, mir müssen das ja mit einmal. Mit einmal. Romania was a dead end. You're saying that he lied? Rumänien. Warum kommen alle diese Special Agents aus fucking Rumänien und aus die Ostblockstaaten? Someone erased his steps. We'll keep digging, of course. But frankly, it's as if the earth just spat him out. Are you still determined? Does it matter? I was told there'd be no second chances. Don't believe everything you hear, Miss Burnwood. My decision stands. Very well. I'll be watching. Ah, ich denk mir schon die ganze Zeit, was willst du mit der mittleren Maustaste? The final test is based on an authentic 1979 mission. The high point of Training Director Soders' career as an active agent. The target was Jasper Knight, a famous US chess master exposed as a Soviet spy. Soders caught up with Knight at a military airfield in Cuba and eliminated him against all odds. This will be your objective as well. Now listen carefully. ICA exams aren't normally this difficult. Not only was the airfield a virtual fortress, but he even added additional guards. Okay, jetzt wird's interessant. Soders wants you to fail. He considers you a threat, and this way, your unfortunate exit from the program won't raise any eyebrows. Well, if he thinks we're bowing out, he is sorely mistaken. Good luck, Initiate. Okay, okay. First things first. We need Shit is going to be intense. Speichern. Okay, so. Now, you didn't hear this from me, but I would eavesdrop on the two mechanics just beyond the fence. Was für Mechanics? Da hinten sind keine Mechanics. Okay. Nein, nicht um. Oh Gott, das Deckungssystem ist schon wieder ein bissel behindert. Okay, solang mir die Alte noch hilft, machen wir das. Zwei Mechanics belauschen, das tun wir. Achtung, belauschen. Einige Gespräche sind informationsreicher als andere. Hören Sie genau hin. Did you print out the safety protocol for the jet? It's on the clipboard. Look, we really have to do this, all things considered? We're putting a pasty-faced egghead inside a Mach 3 fighter jet. Yeah, I kinda think we do. I get it, I get it. Safety first and all that. I don't care which one of you does it, it's mandatory. Was? Tick the box and get it done. Story-Missionen. Eine Story-Mission wurde entdeckt. Drücken Sie F1, um sie zu verfolgen. Okay. I don't get it. Okay. Die warten da also diesen Jet. Und auf irgendeinem Klemmbrett steht irgendein Scheiß. Herr Lorenz! Sei fix, bin gerade erst gekommen, was hab ich verpasst? Das Tutorial! Merci dir. So, jetzt passen wir Obacht. Jetzt müssen wir uns. Ah, da hinten ist er. Ja, warte, kommt man da irgendwie um oder so? Kann man da kraxeln? Schauen wir mal, wie wir kraxeln können. Kann man kraxeln? Nein, kann man nicht. Okay. Kann man da irgendwie um? Ja, Kinder, was soll denn dann da? Ah, mittlere Maustaste, gesehen? Da die Pistolen raus und wieder weg, das ist auch schon mal etwas. Können wir den Polizisten da drin überwältigen, ohne dass uns er da draußen sieht vielleicht? Schauen wir mal. Ein wenig nochmal anschleichen. Da tun wir mal ein wenig nochmal anschleichen. Ich meine, er sieht uns ja sofort, der geht aber auch nicht weg, oder? Da ist unsere Zielperson. Da ist noch jemand. Ja, wie soll ich denn da vorbeikommen, Alter? What is this? Oh, da schaut's mir auch so, als könnt ich umsteigen, oder? Ah ja. Hab ich mir schon gedacht. Oh, da springt aber schnell über den Bauzaun um. Ja, ja, ich seh's schon. Dann probieren wir gleich mal, ob man sich in die Steine verstecken kann. Obacht! Ha, natürlich kann man das. So. Oh, da war Münze. Münze. Verborgen. Die Vegetation kann Sie verbergen, wenn Sie geduckt und auf Distanz zu Gegnern bleiben. Sie können in ihr auch Körper und Gegenstände verbergen. Hab ich mir schon gedacht, da haben wir Münzen. Jetzt ist die Frage, was haben wir sonst noch so dabei? Naja, gut. Münze. Wenn ich den jetzt da herlock. Das probieren wir jetzt einfach mal aus. Jeez. Kann ich ihn dann einfach von einer ziehen und umbringen? Might be nothing, but heard something suspicious. Just a hunch, really. hinausbegleitet. Sie wurden in einer für sie verbotenen Zone aufgegriffen. Da sie der Wachmann nicht als Bedrohung einstuft, begleitet er sie lediglich aus der Zone. Tun Sie, was er sagt, um Ärger zu vermeiden. Mister, you are trespassing. Stay put. Mister, you're coming with me. Let's go. Wir können den überwältigen. So ein Vollidiot. So ein Vollidiot! And they say cash is obsolete. So, this uniform should provide access to the hangar. Was? Was, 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 was? Good job, Initiate. Open fire! Target is in the clear! You know where he is! Go get him! He's gone! He's gone! He's here. Be ready. Das is geil dumm. Time to man up. We got trouble. Vergeht die Jagd wieder oder muss ich lohnen? So, jetzt hat er mich von da hinten gesehen. Bruder. Was is besser, der Soldat oder der Polizist? Jetzt pass auf, da ziehen wir uns jetzt mal als Soldat um. Vielleicht kennt uns dann der Soldat nimmer. Einen nach dem anderen. So, dann ist er, jetzt bist du hinaufgekommen. Mich stört ein bissel, dass ich nicht mit dem Mausradl die Items wechseln kann. Geht das irgendwie schneller? Ach, da kann man verstecken da drin. Da scheint keiner mehr zu sein, der mich kennt. Da is keine Sau mehr. Na ja gut, dann schleichen wir uns mal ein, oder? Ja, da hinten steht noch jemand. Aber der erkennt mich nicht. Wieso erkennt mich der da hinten nicht? Ich bin so starr, weil ich so gespannt bin, weil da muss man tatsächlich aufpassen. Es gibt eine Million Möglichkeiten, da irgendwas zu mankeln. Voll geil. Wer war das? Der passt schon. Nein, war nicht. Das war der Herr Heigl. Birger, du bist doch aber der Geilste, schöne Grüße über Österreich. Zu viel des Lobs. Merci dir zurück. Press F, nicht F, Respekt brauchen wir noch nicht. Herzerl-Spam für Österreich. Hashtag Lieblingsnachbarn. So. Der kennt uns ja keine Sau nicht schon hin. Können wir einfach durchspazieren. Awesome. Klemmbrett-Shit. Das Sicherheitsprotokoll des Jets. I see. In order to make adjustments to the jet and perform the role of safety inspector, you're going to need a mechanic's disguise. Muss ich mich jetzt wieder als Mechaniker verkleiden? Da hab ich direkt eine erspäht, wenn's mich fragst. Perfect. Now be gentle. He's an actor. Gleich wieder das Knacko dran. Packen. Ein in Kisten. Umziehen. Hopp. So, wunderschön. Wunderschön bin ich. Schau mich an. Schau mich an. Und jetzt mankeln wir da am Jet umeinander, oder was? Und sie kennen mich nicht. Die sind ja lustig. Keine Sau kennt mich. Das ist gut. Also, wo muss ich denn da hin? Muss ich da einsteigen? Nein. Oh, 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 da ist der Mechaniker Sepp, der kennt mich nicht. Right. Now to set the trap. The ejector seat mechanism has been disabled. You may need a tool to re-enable it. Muss schnell gehen, bevor sich der Mechaniker Sepp umdreht. Schneller! Schneller! To confront your target. Also, bei dem im Knight's office should be somewhere on the first floor. Erster Stock. Mr. McKinney, How's the mechanic today? Mister wer? No kennt uns keiner. Aber wenn ich mir eins gemerkt hab, dann, dass die mit dem weißen Bänkerl am Dätz haben, dass mir die erkennen, wenn ich vorbeilauf. Warte mal, jetzt muss ich mal schauen. Da hinten is irgendwas gelb. Das schauen wir uns an. Das schauen wir uns an, was wir da wieder manken können. Nice threads, buddy. Was? Nice threads, buddy? Was hat er jetzt gesagt? Bist du besoffen? Da is schon wieder eine Typ. Was haben wir da gefunden? Ein Tageslichtprojektor! Overhead-Folien platzieren. Warum sollte ich das tun? Finden Sie Jasper Knight mit Hilfe des Instinkts. Da hinten is er. How's it going? Was is eigentlich, wenn ich lauf? Nix. Okay. Okay. Da net, net. Oh, da kommt er. Da kommt er. Schön. Kommt er da auf mit dem Zylinder. Jasper Knight, we gotta go over the safety protocol. Follow me, please. Ugh. Must we really? Is it dangerous? Well, it must be, mustn't it? Why else would there be a safety protocol? I'm not crazy about airplanes. Is it going to do that thing where it flips on its head? I don't like that one bit. Not one bit. Don't worry. You're in good hands. Was redet denn der für ein Scheißdreck? He does prattle on, doesn't he? Anyway, you're almost there, Initiate. All you need to do is read him the instructions in the manual by the jet, and Knight will take care of the rest. Boy, is he in for a ride. Was ist ganz. Jetzt muss ich ihn irgendwie dazu bringen, dass er zum Jet geht, oder was? Crude but devious. Was du? Amateurish. Mr. Knight, we did some readjustments to the jet, and we'll need to do another safety check. Is this strictly necessary? Oh, very well. Kommt der jetzt mit, oder was? Hä? Ja, jetzt kommt er mit. Wieso kommt er net gleich mit? Das is noch ein bissel komisch. Das is ein bissel komisch. Ich hab eigentlich jetzt gemeint, der kommt jetzt sowieso sofort mit. Mr. Knight, folgen Sie mir unauffällig. Ich bin jetzt so gespannt, was mit dem Jet passiert. Hey, good to see you, man. Ah, good to see you, man. Ja, ich glaub auch, dass sich die Soldatenwache gefreut, wenn der Mechaniker vorbeigeht. Da bin ich richtig, richtig. Irgendwas hab ich freigeschaltet. Keine Ahnung was, wird schon passen. So, Knight Sepp, kommst jetzt du einmal. Was tut denn eigentlich da noch weh, der dreht sich um, niederschlagen. Niederschlagen, was? Mr. Knight, könnten Sie, Moment, die Nase juckt. Könnten Sie ehrner vielleicht einmal 1,5 km/h schneller umdrehen? Fix lenden. So. Mr. Mechanic? Untertauchen. Wenn Sie mit der Umgebung verschmelzen, können Sie Aufpasser, die Ihre aktuelle Verkleidung schauen, nicht finden. Dies wird durch das O über Ihren Köpfen angezeigt. Hey, Mr. Knight. Warum mir das jetzt angezeigt wird, weiß ich nicht. Was tut er denn jetzt? Jetzt steigt er in den Jet ein, oder was? Und dann. Aha. All right. Easy. Was passiert denn jetzt da? One step at a time. Der soll Jet fliegen, aber kann nicht mehr Leitern steigen. Ich weiß jetzt auch nicht, was ich da davon halten soll. Step one. Strap yourself in. Anschnallen! Wichtig, Kinder! Anschnallen! Achtung, Verwechslungsgefahr! Anschnallen! Anschnallen! Schleudersitzhebel finden. Locate the ejector seat. Schleudersitz jetzt mit dem. Jetzt reißt's mich. Yes, found it. Schleudersitzhebel. Step three. Monkey see, monkey do. Pull the ejector seat handle. Right. Here it goes. Pull. I never thought they would use a functioning jet. Good thing you didn't disable his parachute. What? Anyway, you did it. Excellent work, Initiate. I bet Soders didn't see this coming. Now stay calm and head towards an exit. Okay, Abflug, oder? What's up? Sehr gut. Ah, sehr, okay. Okay. Abflug. You know that guy who flew in from Moscow? Ja, ja, flew in, bla bla bla. Keine Ahnung. Jetzt da so vorbei, ganz cool. Mach so. Congratulations, Agent. You are cleared for field duty. Sehr gut. Ja, wie dumm, also, was hat's geheißen? Der war Schachprofi und Superspion und was weiß ich, und dann lässt er sich von mir sagen, er soll den Schleidersitzhebel betätigen und er tut's. Is dei Ernst, oder? Ja, gutes Spiel. Gutes Spiel. Gefällt mir. Ah ja, okay, das hab ich jetzt auch, glaub ich, so verstanden. Für jede Mission gibt's halt verschiedene, wie soll ich sagen, Situationen, die du abschließen kannst, und da kriegst du halt extra Punkte und so kannst du wahrscheinlich ja jede Mission auf sehr viele verschiedene Arten, Schwierigkeitsgrade et cetera et cetera durchspielen. Ah, cool. Hat einen netten Wiederspielwert dann. Ja, haben wir schon zwei Sterndl für die Missionsbewertung, ja? Vielleicht haben wir ein bissel lang gebraucht. Ich mein, ich kenn mich noch nicht aus mit, vor allem die Tastenkürzel sind auch völlig für den Eimer. Aber so is schon ganz nett. So is schon ganz nett. An der Stelle, wenn's euch gefällt, Daumen da lassen. Mir gefällt's. Ich hab Spaß. Welchen Geschmack hast du in der E-Zigarette? Red Astaire. Weiter! Was haben wir da? Story-Missionen. Schachmatt, freies Geleit. Empfohlene Story-Mission, freies Geleit. Story-Mission spielen. Das heißt, da können wir jetzt einfach, was heißt überspringen? Ja, mach die nächste, Alter. Was soll das? Möchten Sie wirklich die Mission neu planen? Also, nein. Ah, okay. Dann gibt's halt. Okay, okay. Eine Mission abzuschließen ist nur der Anfang. Sie sollte mehr als einmal gespielt werden. Es gibt vielfältige Handlungsstränge zu entdecken, Charaktere kennenzulernen und Freischaltungen zu erhalten. Um die Story von Abschlussprüfung im Großen und Ganzen zu verstehen, empfehlen wir, dass Sie die folgenden Story-Missionen abschließen. Ah! Bin Pro-Gamer! Brauch keine Story-Mission! Puh! Nein, ich möcht's nicht neu planen, ich möcht's überspringen. Ich möcht jetzt einmal eine richtige Mission. Tu mir jetzt eine richtige Mission fix mache. Andi Diener, danke Birger, bin jetzt seit Sonntag nur am Transport Fever suchten. Ich hab's echt gesagt. Ich brauch keine Dinge, tu her jetzt! Was? Spiele die Story von Anfang an. Hitman 2 fortsetzen. Was soll man da tun? Hä? Wie? Hitman was? Was bedeutet das? Die Hitman 2 Story schließt an die Ereignisse in Hitman an. Neue Spieler. Für ein optimales Erlebnis empfehlen wir, dass Sie die Story von Anfang an spielen, bevor Sie Hitman 2 anfangen. Zurückkehrende Spieler, wenn Sie bereits das erste Spiel gespielt haben, können Sie bedenkenlos mit der Hitman 2 Story fortfahren. Was soll man tun? Teil 1 oder Teil 2? Mister Fink? Wollen Sie das wirklich? Weiß ich nicht. Machen wir Hitman 1 oder Hitman 2? Ich kenn mich nicht aus, Alter. Ist da Hitman 1 im Zweier drin? Oder ist das bloß so eine Intro-Mission, dass man. Ich weiß es auch nicht. Du kriegst mehr Sterne, wenn's keine Unschuldigen umbringst, nicht entdeckt wirst und alle Bewusstlosen versteckst. Okay. Teil 1, 1, 1, alles, alles, alles. Ganze Zeug. Gleich wollen das ganze Zeug, dann kriegst du das ganze Zeug. Arbeitszweck. Inhalte zum Herunterladen nicht installiert. Showstopper. Legacy Paris. Zum Steam Shop. Ja, da kannst du mir am Arsch lecken. Hauptsache Vollpreistitel, der mir schon wieder irgendeinen Rotz so dran macht. Hau ab! Zugang erhalten. Wie viele Missionen? Alter, das sind viele Missionen. Ja? Aber was zum tun? Mission Showstopper. Aber die hab ich doch nicht gehabt. Ja, dann leck mir am Arsch, Alter. Was? Und jetzt soll ich die Missionen einzeln kaufen, haben sie euch ins Hirn geschissen. Also es sagt mir, ich soll ja Hitman 1 spielen, hab's aber gar nicht. Weiß ich nicht. Ahnungslose hassen diesen Trick. Dann müssen wir Hitman 2 einfach spielen. Scheiß auf Story, Alter. Einsatzbesprechung, nächtlicher Besuch, Einsatzziele, Planung, Schwierigkeit Profi. Aber ich mein, natürlich, hallo? Gibt's die Schwierigkeitsstufe Pro-Gamer? Da steht aber Schwierigkeitseinsteiger, Profi, Meister, da machen wir normal. Machen wir normal. Einsatzziele. Finden Sie einen Weg, das Haus zu infiltrieren, in dem sich Alma Reynard versteckt. Planung. Schmuggelobjekt. Was ist denn das Schmuggelobjekt, Alter? Schließen Sie zum Freischalten weitere Herausforderungen ab. Okay. Verborgene Waffe, das ist meine Silenced Pistole. Mein Anzug, der Kampfschwimmer, der ist natürlich ganz wichtig, der Anzug. Bavarian Pro! Merci dir, für das Spiel musst viel kaufen. Ja, mir klangen fürs erste Mal die Hitman 2 Missionen. Scheiß auf Ding. Startpunkt, Boot. Gibt's da verschiedene Startpunkte auch noch. Okay. Wahrscheinlich, wenn man's wieder und wieder durchspielt. Klaviersaite, Münze. Alter, mehr brauchen wir nicht. Ich bin Pro-Gamer. Bist behindert? Spielen. Los geht's! Jetzt schauen wir uns mal so eine richtige Mission an. Schauen wir uns jetzt einfach mal an. Merci an den Bavarian Pro, mein ich übrigens. The story so far. Ja. Agent 47 and his handler, Diana Burnwood, are the world's top assassins working for the ICA. When all of their recent missions turn out to be contracts for a shadow client, things take an unexpected turn. Ein bissel. All their targets have been operatives in an invisible organization known as Providence. Providence has infiltrated the highest echelons of power and secretly owns our world. The shadow client wages a silent war against them. And so the Constant, Providence's enigmatic controller, So, das ist schon wieder G-Man aus Half-Life. His request: track down and eliminate the shadow client. In return, he offers something irresistible: the truth of 47's lost origins. Neither know that the man they hunt is 47's childhood friend. And unlike 47, he remembers everything. Ich find aber, das hat an Hitman so ein bissel ausgemacht, dass man nicht so wirklich weiß, wer er ist. Ich mag's eigentlich gar nicht wissen. I don't wanna know. Nope. Herr Seiching! Ich brauch kein Intro, Pro-Gamer. Korrekt! Ja? Haben Sie eh schon alle verstanden? Ja? Hitman durchgespielt, da haben wir noch gar nicht angefangen. Ja, da läuft's Intro, durchgespielt, Alter. Durchgespielt. So. Haben wir da mit unserem sexy Nano-Anzug oder was auch immer das da war, da haben ein paar, das Erste, was mich jetzt interessiert. Nein, es geht nicht. So. Ist der mal weg? At the location. No hostile presence. Understood. Hab ich jetzt keinen Instinkt oder was? Alma Reynard's house is just up the beach. Our intel indicates that she and her team are laying low, most likely planning the militia's next strike. Reynard is one of the shadow client's top lieutenants. Sieht man eigentlich Fußspuren? And she's not a target. Not yet, anyway. She's no doubt high on our client's list, but for now, it's information we seek. Infiltrate the house and get us a lead on the shadow client. Up for some B&E, 47? On my way. Scheiß Vieh wieder. Gebiet entdeckt. Bootshaus. Das ist also sein Bootshaus. You serious? Warte mal. Funktioniert der Instinkt oder hab ich den da am Anfang einfach noch nicht? Oder ist da einfach keiner in dem Haus? Oder was ist der Plan, Alter? Okay, wir müssen mal irgendwie in die Bude, Alter. Thief Simulator, Level 9000. Finden Sie einen Weg in das Haus. Wie wär's mit Fensterscheibe einhauen? Oder vielleicht haben wir in Kanada, da haben alle Türen auf. Einfach so. Joke, Brother! Steig um auf Detroit, ist billiger. Ja, jetzt spielen wir's zwei. Ich weiß. Außerdem ist Detroit am Montag wahrscheinlich gar. Drücken Sie I, um die Pistole auszurüsten. Zerstören Sie die Kamera. Brudi, ich sehe keine Kamera. Wird die angezeigt? Nein. Aber da blinkt was. Good aim. Now, according to the local home security provider, the house is equipped with multiple cameras placed around the perimeter. I suggest you get rid of them, 47. Ja, aber da ist ein Pool, Alter. Jetzt lass mich erst mal schwimmen, für was hab ich meinen Neoprenanzug an? Da ist, der wird die auflassen, der Zipfelklatscher. Wow! Infiltrieren Sie das Haus, Level 9000, Schwierigkeitsstufe Pro Gamer! Schlüssel. Ah, verdammt. Ah, verdammt. Was haben wir da? Da haben wir einen Schraubenschlüssel, den nehmen wir mit. Können wir das jetzt aufbrechen? Schauen wir mal. Ja, wie? Fehlt, fehlt, fehlt. Ja gut, Schraubenzieher hilft uns nicht weiter. Okay. Ja, dann schleichen wir nochmal ums Haus rundum, Alter. Schleichen wir nochmal ums Haus rundum. Oh, ich hätt so gern a Quick-Menü. Auf irgendwo anders, bloß net auf scheiß fucking G, da wo ich jetzt mol umglangen muss. Damit bist du in hier. Falls da irgendwo ist, da a Kamera. Da haben wir a Kamera. Da haben wir a Kamera. Machen wir so. Flupp. Flupp. Vom Partner! Ich hab grad so gniedeln müssen, dass grad ganz aus ist, ganz Kino hab vibriert, dass gemeint haben, in Italien ist wieder Erdbeer. Das ist eine wundervolle Information, herzlichen Dank für deinen Fünfer. Und Rumble Brothers, hey, find's leiband, was für Videos du machst, bleib wie du bist und lass einmal zusammen zocken. Herr Rumble Brothers, vergeht's gut. Das mit dem Miteinander zocken kommt wahrscheinlich sogar schneller, wie's geht, wenn wir demnächst wieder Call of Duty Runden machen. Wer war jetzt da? Der Breinbauer. Los, klar, du Arschkatz. Oh, Arschkatz. Arschkatz gefällt mir. Gutes Wort. Schönes Wort. Merci, Herr Breinbauer. Special Greets nach Österreich an der Stelle mal nochmal. So, kommt man jetzt da einmal, da brauchen wir überall einen Schlüssel. Da brauchen wir überall einen Schlüssel. Wie kommen wir jetzt da rein? Pass auf, der Sneaky Peeky. Achtung, Sneaky Peeky, kann man da raufkrabbeln? Kann man da raufkraxeln? Genau, das ist schon raufgekommen, wenn's mehr jetzt. Für was haben die Ranken am Häusl dort? Schauen wir da mal. Nein, nein, keine Kameras. Ja, so einfach wär's gewesen. Wird da schon wieder Essen geredet. Kruzifix. Ah, da schau hin. Da schau hin. Haben wir da gefunden? Oh, da kann man doch hinaufkrabbeln. Da komm ich mal direkt zum Fenster rein. Da kommen wir hin zum Fenster rein. Komm ich da am Balkon auf, sehe ich das richtig? Ah, schau hin, wie sportlich, dass wir sind. Schau hin, wie sportlich, dass wir sind. Da brauch ich einen Schlüssel! Für jedes scheiß Tier brauch ich einen Schlüssel, Alter! Ah, da ist off. Ha, Depp! Deswegen lassen wir seine Fenster nicht auf. Los, das ist schade. Was war denn das? Was ist das? Steig ich da irgendwo drauf rum? Ein Quietschtier! Das ist ein Dodo, oder? Wer war denn das jetzt? Irgendein Herr Staubitz vom Partner! Ist das Loch mal wieder breit, hat sich wohl der Vater. Psst. Oh Mann, wir haben keinen Dietrich, wir haben keinen Schlüssel. Was wird denn da drin sein? Durchsuchen Sie das Haus nach Infos. Ja, aber ich hab doch ein Quietschtier, Alter. Da. Da liegt der Vocab. Weiß ich nicht, hat er Vokabeln gelernt beim Scheißen, oder was tut er denn? Ja, da jetzt mal, erst einmal was überfluten. Warum, was ist das für ein Bad? Wer hat denn so ein Bad? Oh, leck, ich hätt gern so eine Dusche, Alter. Gib dir die Dusche, Brudi. Brudi, gib dir die Dusche. Kann ich da duschen? Was, allein das Badezimmer kostet so viel wie mein Haus! Betreten. Schließen. Begehbarer LED-Schrank, ist eh klar. Ist da überhaupt jemand im Haus? Ich glaub, ich hör einen Fernseher. Nur mal schleichen. Nur mal schleichen. Tun wir mal den Quietschemann weg. Da irgendwo jemand sitzt, den wir dann auf die Schnelle. Was ist denn die? Was ist das für ein Beutel? Vom Partner, bist du bummvoll, was ist los mit dir? Was redst du? Bist du besoffen? Maori-Paddel kann ich nehmen. Was immer ich mit dem tue, aber ist ja wurscht. Akte über Dynasty Global. Found something. Found something. A file on Rupert Pierce, founder of Dynasty Global. The world's largest internet retailer. If Pierce is a Providence operative, he's likely on the Shadow Client's hit list. But it's not what we came for. Keep looking, 47. Es ist ja gar keiner da, was soll ich da? Jetzt kann ich von innen aufmachen, oder was? Es ist ja gar keiner da. Was soll ich denn jetzt da noch nach Informationen suchen? Was ist denn? Jalousie schließen. Ja, es ist ja gar kein, was? Man muss ja da irgendwie obe kommen. Gibt's ja nicht. Obe möcht ich. Obe. Ah, da geht's obe. Alter, was hat denn der? Hat der einen Beamer im Wohnzimmer? Was stimmt denn mit dem nicht? Ich hätt auch gern die Bude. Sag ich dir, wie's ist. Geile Bude. Tät ich nehmen so. 47. That computer. Ist er gut? See if you can't access it. Was, da gibt's einen Drive-In-Strip-Club. Seriously? Weiß nicht, brauch ich nicht. Merci dir. So, irgendwo müssen da noch Informationen liegen. Informationen. Alter, gib dir die Küch, Alter, die kostet nochmal so viel wie mei Haus. Was kann ma do wieder mache? Projektor ausschalten, das soll ma sich im Maul halten. Na gut, die Wind is aber net schee, gell? Das is aber ko scheeni Wind. Do hätt ma sich mehr Mühe geben kenne. Oh, do liegt noch was, schau hie. Found something. Looks like research reports. Berlin, Shanghai. Every major militia strike since Thomas Cross's kidnapping. Looks like Reynard had a hand in all of them. All in the past, I'm afraid. Ja, ich wollt probieren, ob ma Finsterscheib einhauen kann. Keep looking, 47. Ja. Ich muss immer noch weiter suchen. Ja, wo? Was hat er denn da? Gift fehlt. Vergiften, ich soll ja was vergiften, obwohl's Gift fehlt. Was hammer denn da? Oh, da is e Lager. Was hammer denn da? Was hammer denn da? Ja, is zu. Da müssen wir aber einen Schlüssel finden. Uh, Ratzengift hammer gefunden. Okay, das nemme. Was hammer da so? Okay. Was hammer da? Nemme mer en Schraubschlüssel. Okay. Bodies. Male and female. Early 30s. Executed. I see them. Poor bastards. Looks like Reynard's grisly handiwork, all right. She was never shy about collateral damage. The owners? Don't think so. The house is registered to a non-existing environmental NGO. This feels more like identity theft. Like you, Reynard is known to use disguises. Keep looking, 47. Nothing we can do for these people now. Der Herr Geier schreibt: Menschenleeres Haus. Bürger rennt im Neoprenanzug mit einem Paddel umeinander. Gehen Sie weiter. Hier gibt es nichts zu sehen. Ich bin so verwirrt, weil ich net so hundertprozentig check, was zum Tor is und überhaupt, ich muss jetzt Sachen finden. Und die Autobatterie. Ja, dann nimm ich die Autobatterie, da schlag ich die mit der, das is mir wurscht, Alter. Ja, da oben is was. Müssen wir nochmal aufgehen. Ja, warte mal, da kann man aufmachen. Masks. Rope. Chloroform. Chloroformflasche. Looks like another kidnapping. I wouldn't put it past them. The shadow client is nothing if not industrious. Why is he doing this? Du Spotzel, riecht der, hat er noch Chloroform? Clearly, he has an axe to grind with Providence. Big enough to surround himself with murderers and terrorists. Big enough not to care who gets hurt in the process. He believes he's doing the right thing, I suppose. Da hinten waren wir noch nicht, aber da oben wird was angezeigt. Das is mir vorher net aufgefallen. Weiß nicht, ob das schon die ganze Zeit da is. Ja, ah ja. Den hab ich vorher schon gesehen, hätt ich mir eigentlich denken können, dass man natürlich Encrypted. Ah, encrypted. Assuming there's a key, Reynard wouldn't just leave it lying around. Ja, aber was passiert, wenn wir die Autobatterie draufwerfen? Wait. According to the floor plan, the room you're in should be a lot bigger. There might be a concealed space behind the wall. Check for hidden panels, 47. Da is e Tier, das sieht der Blinder, Alter! Sieht der Blinder! Geiler Geheimgang, wo man's Schädel. Thought so. This should be interesting. Wurfsterne? Give me that shit! Ey, boah, und der Samurai, boah, leck. Ein verdammtes Katana. Was es gibt? Beweise zerstören. Ich weiß nicht, was mit dir. Jetzt hab ich auf einmal ein Ninja-Schwert am Buckel! Und hab einen Neoprenanzug an! Should allow you to move more freely. Was, der Gibi Sandy, der will zum Miguel? Mister Van Pautner, ich hab den Eindruck, Sie sind randvoll. Herr Van Pautner. Randvoll sind Sie doch. Grüß an Gibi Sandy, der zum Miguel möcht, warum auch immer. Da haben wir einen Dietrich gefunden. Da haben wir ein Passwort-Dongle. For the office computer, no doubt. Ah, los geht's wieder. Hackerman. Hackerman, Brudi. Hackerman! I'm in. Hurry. I'm detecting movement up the road. A motorcade, possibly Reynard's. Uploading the data. Hold on. Receiving it now. Nothing on the shadow client or the other cells. No names, no aliases. I doubt she even knows whom she's working for. Wait, here's something. A message from Robert Knox of Kronstadt Industries. Hört sich halt noch wirklich And by the sound of it, he's a Providence operative. 0815 Standard Story an. Well, well, well. Jetzt schon. Client won't like this one bit. And you can't wait to tell him. They're back. Oh, oh. Multiple hostiles. I see them. Damn. Oh, oh. Got all we're going to get. Go to stage 2, 47. Eliminate Reynard, and preferably without raising suspicion. One step ahead of the Shadow Client for once. Let's keep it that way. So, jetzt verstecken mer uns in irgendeinem Schrank und warten mer mal, wo sich die Leit verteilen. Ja, passt schon! Also bitte, Birgi, jeder weiß doch, dass Autobatterien ausschließlich dazu gedacht sind, den Delinquenten daran anzuschließen, um somit das Hirn für die anschließende Befragung freizubekommen. Ja, wie konnte ich das vergessen, Herr Bascho? Wie konnte ich das vergessen? Entschuldigung. Ich hätt was vergiften sollen. Das denk ich mir jetzt auch. Ja, das kriegen mer vielleicht ja noch hin. Jetzt mal abwarten. Jetzt warten mer mal ab da. So, jetzt passen mer Obacht. Jetzt gehen mer mal da so her. Jetzt schauen mer mal, was dieser Typ. Wie viel sind es denn überhaupt? Zwei, vier, fünf. Oh! Das sind ein paar mehr. Jetzt schauen mer mal. Arson! Holy shit, wo gehen die überall umeinander, Mann? Was tun die jetzt? Was tun die jetzt? Jetzt tust du mir jetzt mal ein Schwert her. Na, das machen mer mit der. Wie nehmen das? Na, tu mir ein Schwert her. Tu mir ein Schwert her. So. Hallo. Wie gehen mer jetzt da am dümmsten vor? Wie gehen mer jetzt da am dümmsten vor? Ja, auf einmal ist der Schwierigkeitsgrad Level 9000, gell? So mögen mer's. Jetzt gehen mer da mal raus. Da mal raus. So, nicht da festhalten. Da kommt offensichtlich keiner. Na, wenn die da, die kommen ja da gar nicht runter. Schauen mer mal, ob mer da einen wegsnipen können. Schauen mer mal, ob mer da einen wegsnipen können. Sägt der durch die Scheib durch. Also, selbstverständlich sägt er wahrscheinlich durch. Jetzt. Sehen die da nicht aus, oder was? Langsam. Okay. Jetzt nehmen mer das Ding her. Okay, der erste ist weg. Das ist schon mal etwas. Ich glaub, dass mer den. Oh, oh. Oh, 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 oh. No, no, no! Katana, voll geil. So, oder? Philo! Vergeht's gut, oder? Hau ihr einen Wulfstern in die Pfotzen und hau ab. Ich soll ja kein Aufsehen erregen. Sie kriegt dann am Schluss schon. Ich mäh jetzt systematisch einen nach dem anderen weg da. Schauen wir mal, ob da was auf meiner Ebene ist. Na, da kann ich mich verstecken. Oben sind zwei, die interessieren mich nicht. Was tun wir mit denen zwei da? Die müssen wir irgendwie weglocken. Boah, da kann man sogar das Fleischerhacke nehmen. Ich säg von da! Ich säg von da das Fleischerhacke! Do you understand me? Very good. So, aber jetzt locken wir erst einen da unten weg. Das kriegen wir schon. If I don't hear sirens from downtown London in 5 minutes, your family suffers the consequences. Best of luck, Mr. Donovan. We thank you for your sacrifice. Hey, I think I just heard Maxie. Gun? Of course, I mean Max. And Mr. Donovan's wife and children. I'm gonna go check it out. The guys will let them go at the stroke of midnight, unless I say otherwise. Boss's orders. You know how squeamish he gets about collateral damage. Auf mit dir, geh. No, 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 no! Das war ein wenig laut. Das war ein wenig laut. Unbelievable. Tu mir den weg da. Tu mir den da oben. I'm gonna turn in. You coming or what? Yeah, yeah, I'm coming. Mann, das ist jetzt, wen muss ich denn da überhaupt umbringen? Sie. Oh shit, oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit. Jetzt bin ich gespannt, wo sie hingehen. Wahrscheinlich genau da in mein Zimmer rein, oder? Ihr zwei Arschlöcher. Du drehst jetzt nach links um, der andere nach rechts. Irgendwo haut's ab. Komm. Okay, well, I'm fucked. Get over here and deal with this. Target down. Well done, 47. Abflug. Get off the property. Hat da irgendjemand was spitz gekriegt jetzt? Na, sie suchen mich. Ey, ja, easy, Alter. Easy. Easy, Alter. Haben wir jetzt da, jetzt gibt's mal die Pistolen her. Wenn da noch irgendein so Zigeuner kommt, dann. Körper wurde gefunden. Was für Körper wurde gefunden? Command, you copy? Brudi. I'm at the location now, and I have nothing to report. Over. Affirmative. Moving on. Out. Boah, leck. Das war minus 400 Sekunden Reflex. Ja, im Prinzip haben wir's aber eigentlich schon verkackt, weil ich eigentlich haben möcht, dass sie uns nicht sehen. Need assistance. Ja, geh, stirb, hä? Ja, keiner mehr da. Ja, keiner mehr da. Ab durch den Pool, Abflug. Ja! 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 Ja, Körper gefunden, Körper gefunden. Ey, ich hab schon gesehen, das musst einfach ganz anders spielen. Oh, da ist einer, noch ein Haufen. Was? Haben die nicht alarmiert, oder was? Schleichen wir jetzt vorbei? Rudi, da schleichen wir jetzt vorbei. Wir gehen zwar, als hätten wir in die Hosen geschissen, aber das ist wurscht. Ah! Die graben da! Was? Machen wir jetzt folgendermaßen. Ja, schleichi, schleichi. The mercs have discovered your boat, 47. They're on high alert, combing the beach for intruders. Proceed with caution. Jetzt warten wir, bis der links weg ist. Die im Häusl finden 28 Tote, aber ist ja wurscht. Versteck No way to get past them unnoticed. I suggest you cause a distraction, 47, and make it a loud one. Weiß nicht, was sie mögen von mir. Was ist das Problem, Alter? Die werden einfach alle erschossen, Alter. What's the problem? Wo ist das Problem? Ich versteh die Frage nicht. Ich versteh die Frage nicht. Ich versteh die Frage nicht. Weißt du, was ein bissel das Problem ist? Das Spiel bestraft dich nicht wirklich dafür, wenn du einfach alle über den Haufen schießt. Das müssen nicht, weil so rennst du einfach durch, put, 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 alle sind tot. Es ist mir schon klar, dass ich nicht soll, aber das Spiel, ja, Punktabzug, Alter. Ich scheiß auf Punktabzug, Alter. Ihr seht's Punkte nicht mal. Ihr seht's nicht, wie viele Punkte das ich hab, weil ich davor sitz. Also keine Ahnung. Ich glaub, du hast Spiele ganz. Ja, ich hab's schon verstanden. Ja, also, aber warum? Warum? Warum soll ich mir denn die Mühe machen, wenn ich da einfach durchrennen kann und bup, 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 dann sind die tot? Unauffällig, alle erschießen. Hashtag Pro-Gamer, ja? Ja? Nur dazu, da muss ich sagen, weil der Tobi zum Beispiel gerade schreibt, die Rambo-Methode macht am meisten Spaß. Ja, ihm halt nicht. Aber ich hätt halt gern, ich hätt halt dann wenigstens gern en fest vorgelegten Weg irgendwie, also keine Ahnung. Es Spiel straft mich ja net, dass ich einfach, ich hab's ja trotzdem geschafft. Ja, da, der Steiner schreibt, durch ist durch. Im Prinzip is aber halt aa so. Deswegen versteh ich net, warum net, da soll halt die Missionen einfach sofort gescheitert sei, sobald ich dem ersten in den Kopf schieß. Ich möcht halt gern haben so, keine Ahnung. Ja, der Zobel schreibt's richtig. Nobody will notice if there is nobody to notice. LOL? Hey, Alter, du hast da noch en Haufen übersehen. Die muss man doch alle umbringen. Ja, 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 aber net wirklich. Munition sparen, ne? Der kostet aa was. Ein wenig mehr Angaben wären geil. Ja, ich glaub, du meinst genau das, was ich aa mein, ne? Dass es halt bestimmte Wege gibt, einfach, wie's durchgespielt gehört. Ja, bring maximal zwei von die Wachen um. Oder lass maximal zwei oder drei von die Wachen liegen. So, oder du wirst dazu gezwungen, dass du's verstecken musst. Oder die Hauptperson auf e bestimmte, e einzige Art und Weise umbringen. Und wenn du das net so machst, Mission vorbei. Das is mir schon klar, dass das die ganzen Erfolge da sind. Es Spiel sagt mir, so kannst das machen. Ja, aber wenn ich einfach durchrenn und alle umbring, kann ich's aa machen und geht schneller. Mit denen kriegst du Erfahrungspunkte und damit kriegst Fähigkeiten, die du brauchen willst. Am liebsten tät ich's jetzt halt ausprobieren, dass ich einfach durchrenn, so wie jetzt grad. Und mach alle mit der Schalldämpferpistole so schnell, schnell fertig, wie's geht, ob ich die Fähigkeiten wirklich brauch. Damit ich's durchschaffen kann überhaupt. Das nächste Mal die Sicherheitspumpgun net vergessen. War die net eh im Haus drin gelegen? Das wird noch schwerer, das is mir wahrscheinlich, das is mir aa klar, also davon geh ich aus. Aber trotzdem. Aber trotzdem. Niemand, wirklich niemand, Birger, das is mir alles zu einfach, weil ich ein scheiß Programmer bin. Richtig. Richtig. Also, ich bin ja net, ich weiß net. Ich weiß net, ob mich das Spiel so lang hat. Ich weiß net. Das is, glaub ich, wenn du das private spielst, is das, glaub ich, schon ganz nett, wenn du di da einfuchsen möchtest, so, jetzt leg ich mir selber den Weg vor, ich möcht das und das und das und das so schaffen. Aber nee, also keine Ahnung. Das weiß ich net. Der Luki schreibt, Rambo-Style geht irgendwann nimmer. Das war jetzt aa kein Rambo-Style. Ich war halt einfach bloß zu faul, dass ich die Leit von hinten dergurgelt und versteck. Sondern ich geh einfach hin, schieß einen ins Gesicht, wirf's in den Staudamm und lauf weiter. Ich weiß nicht, was ich davon halten soll. Birger, was hältst von Lucius? Da gab's doch auch diese Spiele, wo du Leut killen musst. Was? Von Lucius? Was ist das? Kenn ich nicht. Dann kannst du es ja auf schwer spielen. Theoretisch ja. Oder einfach gar nicht. Wahrscheinlich nämlich einfach gar nicht. Ich glaub, das ist private. Wie gesagt, ist das ganz lustig, glaub ich. Mister Raiden! Brauchst so e Fake Pumpgun wie in Visage. Ja, genau. Nimmer alle Sturmgewahre, nimmer mei Pistol. Du weißt, das war gleich ganz e andere Nummer. Nimm die Pistolen aus dem Spiel. Das weg. Das weg. Und schon schaut das ganz anders aus. Du kannst halt lustige Killscenes freischalten, wie zum Beispiel den Schleudersitz. Das denk ich mir schon, das ist schon alles ganz nett, aber wer mag sich 2 Stunden lang irgendeinen quälenden Weg anschauen, damit wir am Schluss irgendwann so eine lustige Cutscene sehen? Deswegen bin ich mir nicht so sicher, ob man das, weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Da mein ich, packen wir das nächste Mal lieber Far Cry 5 aus. Far Cry 5 oder das? Einen Chat. Einen Chat. Schalten wir erst einmal um. Sowieso schon kurz vor 10 und ich sag, ich mach jetzt nicht nochmal eine Mission. Ich sag's euch, was ist. Was halten Sie davon? Ehrlich, ja, ganz ehrlich. Ich glaub, es ist ein gutes Spiel, versteht's mich nicht falsch, aber ich glaub, für die Streamerei, weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Und ich hätt's halt auch versucht, jetzt ernsthaft zum Spielen oder relativ ernsthaft zum Spielen, ja. Und nicht rumzublödeln, wie es halt sonst der Fall ist. Aber wenn ich in den Chat so reischau, Far Cry 5. Far Cry 5 war geil, hab ich gestern erst durchgespielt. Ja, das sind ja so Sachen, da bin ich wahrscheinlich tatsächlich ein Hauseck zu alt. Warum schaut man sich das bei mir nochmal an, wenn man's selber schon durch hat? Das ist so ein bisschen verwirrend. Wenn Hitman 2 so gespielt wird, bin ich für Far Cry. Mister Black san, völlig in Ordnung. Ich seh überhaupt keinerlei Grund, Hitman anders zum Spielen. Überhaupt keinen. Null. 0,0. Wie war's mit LS? Vergiss es. Ein scheiß Landwirtschaftssimulator? Nein. Transport, was? TS2, was is denn TS2, Alter? Fanatiker abballern. Ja, da is schon mal wieder Boxer. Far Cry ist zu wenig Content für den Preis. Ich hab's für 25 Euro gekauft. Bis jetzt kann ich mich nicht beschweren. Ich glaub halt, dass ständig dasselbe ist. Die Schlumpfschütze schreibt: Wann streamst du mal Warzone? Wird demnächst auch bald wieder kommen. Das werden wir beim nächsten Warzone-Stream übrigens so machen. Wir spielen mal Community-Zock. Ein, zwei Runden normaler Multiplayer-Modus, bissel aufwärmen, dann spiel ich ein Warzone Solo und wenn ich stirb, dann wir wieder Multiplayer-Zock. Ja, immer so ein bissel hin und her. Haben wir alle ein wenig was davon. Tolle Sache, oder? Wer war das jetzt? Wer war das jetzt? Wer hat da, was ist da jetzt gewesen? Ich hab's genau gesehen. Was war jetzt da? Wer hat denn jetzt da schon wieder, wer hat denn jetzt da Donation da lassen, die ich übersehen hab? Wer war denn das jetzt? Der Jodelmaxi, glaub ich, mit Far Cry 5. Der braucht sich bitte, bitte nicht jetzt mit Donations schmeißen, deswegen spiel ich nix. Eher, sagen wir's so. Wenn alle tot sind, kann dich auch keiner entdecken. Ja, richtig. Spiel Notruf und so. Und mein Rezeptkanal im Discord, ja, kennt ihr euch aus, Minecraft oder Rezeptkanal. Ganz ehrlich, in diesem scheiß Rezeptkanal geht's jetzt wahrscheinlich 2, 3 Wochen zu wie Sau und da sitzen wieder dieselben fünf Leute drin. Da wo ich nicht, es gibt keine Kanäle mehr. Nein! Ruhe, schreibt's dann im normalen Kanal rein, geht eh um nichts anderes mehr. Modern Warfare 2 Remastered, oder hast du das schon einmal durchgespielt? Das hab ich schon mal durchgespielt. Modern Warfare 2, glaub ich, hat die meisten Stunden auf dem Konto, was Call of Duty betrifft. Glaub ich. Glaub ich. Ziemlich sicher sogar. Sniper Elite 4 mit Slow-Mo, ah ja, schon. Die alten Metro-Teile hab ich auch schon mal drüber nachgedacht, aber Metro Exodus hat mir so, also zumindest der DLC, hat mir so hart das Kraut ausgeschüttet, dass ich das Spiel so schnell nimmer angelang. Wir haben ja noch andere Dinge nebenbei. Wir haben ja Half-Life Alyx haben wir immer noch da. Dann haben wir Far Cry 5. Dann haben wir Call of Duty Warzone. Seiche, Detroit, Detroit haben wir auch noch einen Stream, ja, dann ist vorbei. Detroit zum Beispiel hab ich mir angeschaut, weil mich die verschiedenen Wege interessiert haben. Ich hoff, das Feedback war in mein Suff halbwegs kreativ. Alles gut, bei Dings, bei Detroit Become Human kann ich das ja noch richtig verstehen. Weil das Spiel spielst 10-mal durch und es ist jedes Mal anders, da kann ich verstehen, dass man sich das nochmal anschaut. Was war jetzt eigentlich mit Twitch? Stevie, weiß nicht, was die Frage, warum die Videos nicht mehr auf Twitch sind? Ich lösch die einfach jetzt. Es gibt die Videos im Nachtrag nicht mehr auf Twitch. Ganz einfach. Der Grund dafür hat keinen was zum Angehen. Da diskutieren wir jetzt bloß wieder unendlich. Unendlich. Warum und weshalb. Schaut es euch halt auf YouTube an. Ist doch scheißegal, was euch das Video anschaut, oder? Ich weiß nicht, was das Problem ist. Alle Videos, alle Streams findet ihr bei mir im YouTube-Kanal in die Playlists. Wer sich das nochmal anschauen möchte. Okay? So. Twitch ist eine Streaming-Plattform, YouTube ist eine Videoplattform. You understand? Sí, sí, señor. Was, TS2 ist Transport Fever 2? Okay. Ich weiß nicht, was ihr auf, Entschuldigung, Satz. Twitch war übrigens nicht böse oder sonst irgendwas. Es war mein Klick, sollen die Videos 14 Tage lang gespeichert werden oder nicht? Nein. Ganz einfach. Valorant, ich glaub, für Valorant bin ich der Schlechtere. Raid! Nach der Sommerpause kannst mal Zelda auspacken. Ein paar Kindheitsflashbacks sind bestimmt gut. Zum 100. Mal, Leute, ich weiß nicht, wie ich es machen soll. Ich weiß nicht, wie ich es machen soll. Und für all die Zelda-Spiele mir extra Streaming-Karten und eine Konsole und die Spiele kaufen. Nee, nicht. Und der Herr Kulzer, hey, Birger, freust du dich auf Tony Hawk Pro Skater Remake im September? Aber Alter, sowas von. Also Tony Hawks 1 und 2 auf der PlayStation 1 gesuchtet bis zum Kotzen. Hab ich mich richtig gefreut, wie ich das gehört hab, dass da Remakes kommen. Ich hoff, dass die gut werden. Was ich noch feiern tät, war Skate 4. Das war geil. Aber gut. Der Dampfexpress schreibt, der NES-Simulator. Dampfexpress, du sollst da ja eigentlich wissen, dass Nintendo da richtig krasse Probleme damit hat, wenn's das tust. Es heißt, rechtlich bist du auf der sicheren Seite, wenn du die Module, die Originalmodule besitzt, die heutzutage unbezahlbar sind, abgesehen davon. Aber i geh net das Risiko ei, dass i von Nintendo en Strike kassier, bloß weil mir irgend e 100 Johr altes Zelda spielen. Ja. Alter, aber GTA 5 mit der Community werd halt aa nasch. GTA 5, i kenn mich halt net, i weiß halt net, was da für Multiplayer-Modi gibt, wo ma da miteinanner spielen kann. I hab keine Ahnung. Maxel, Airsoft Software als Hobby wär doch mal was für die. Nein, net wirklich. Net wirklich. I hab kurz einmal Paintball gespielt und muss ganz ehrlich sagen, mit Schusswaffen auf Leit schießen, grenzwertiger Shit, Alter. Grenzwertiger Shit, Alter. Maxel, der Killer wieder. Der Walzen lässt ausrichten, dass er verschlafen hergefunden hat, aber dabei ist noch, er hat net Snu Snu gemacht. Mein Beileid, Herr Walzen. Schade irgendwie. Aber ja, wie schaut bei dir das Wochenende aus? Und einem was, und einem muss er wen Bade blären. Keine Ahnung, was das heißen soll. Hashtag geile Wichser. Wie schaut mein Wochenende aus? Kommt aufs Wetter drauf an. Wenn's Wetter passt, wird gegrillt und gesoffen. Was dieses Wochenende leider net gegangen ist. Und abbrochen werden hat müssen. Habe die Ehre, auf ein Bier auf dich. Ja, Feuerwehr zu voll, voll. Special Greets, merci für den Euro. Mister Killer, merci für den Zehner. Ja, hört zudem mal auf, mit die Zehner zum Schmeißen. Dankeschön. The Last of Us 2, ja, die Überlegung hat's aa schon gegeben. Bei dem Ding darf es sich eventuell rentieren, dass i mir noch e PlayStation 4 kauf und es gibt noch e paar andere Spiele, die mich interessieren darten und e Capture Card zum Streamen und dass mir das spielen. Ganz ehrlich, das Ding kommt Mitte Juni irgendwann, glaub i. Wenn uns bis dahin irgendwann Spiele ausgehn sollten, was i net glaub. Ja, was i einfach net glaub. Mir müssen noch, wie viel haben wir noch? En ganzen Juni, en ganzen Juli, dann is Sommerpause, dann kriegen wir die ersten ein, zwei, drei Spiele sind sowieso wurscht. Und dann is sowieso wahrscheinlich erst einmal e ganze, ganze Zeit lang Cyberpunk-Zeit. Dann kommt Assassin's Creed Valhalla. Das werden wir aa spielen, hundertprozentig, weil mir das Setting einfach taugt. Ob das jetzt zu Assassin's Creed passt oder net, is mir scheißegal. Ja. Nächsten Montag schauen wir uns auf alle Fälle das Ende von Detroit Become Human nochmal an. I weiß net, ob wir das Kapitel nochmal ganz von vorn spielen, wahrscheinlich, weil's eh wurscht is. Und dann schauen wir, was wir den Rest tun. Und Cyberpunk wird gut, glaub i. Ja. Für Cyberpunk, da hab i wirklich fett Bock drauf. Es gibt genug Sachen, die wir spielen. Dann können wir noch e paar Mal Call of Duty bis zur Sommerpause einhauen, wo ihr mitspielen könnt. Da habt ihr immer Bock drauf gehabt, da hab i Bock, das macht ja richtig Spaß. Herr Michel Haas! Merci für deine Mitgliedschaft, Alter. Kriegst e Bussi aufs Obernussi. Ab in den Chat, hab i Mikes. Wer war der andere? Seiching. Kauft eine Nintendo Switch, nicht die Lite, die kann man mit dem PC beziehungsweise Monitor verbinden. Community zockt mit Mario Kart. Boah, leck, Alter. Weißt du, was das Greiselige ist? Es gibt auf der Switch nicht ein einziges Spiel, das mich wirklich stickt und das i öfter spielen werd wie da zwei, dreimal im Stream. Und da dafür Switch kaufen. Nee, nee. Herr Nusser, jetzt is er, Leute, jetzt chillt's mal mit den Donations. Was ist denn los mit euch? Haben wir eigentlich Half-Life Alyx schon durch? Nein. Wenn nein, warum? Weil i einfach die momentan, die letzten zwei, drei Wochen, wann haben wir das letzte Mal gespielt, einfach keinen Bock auf VR gehabt hab. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Mir ist nach dem letzten Mal auch nicht, also schlecht-sei-mäßig nicht so hundertprozentig geil gegangen, muss ich ganz ehrlich sagen. Und geschwitzt wie Sau und das ist ziemlich ekelhaft. Und dann hab ich einfach keinen Bock mehr gehabt. Kommt einmal wieder, kommt einmal wieder. Was steht nicht so dafür? Was steht dafür? Baustellen zu leiten. Das sind ja Bullshit-Spiele, hab ich halt auch keinen Bock mehr, Alter. Seiching, kauft einen, das haben wir schon gehabt. Fallout 3. Fallout 3 hab ich privat so massiv, ich bin massiver Fallout-Fan, deswegen hasse ich auch Fallout 76 so krass. Ich hab alle Fallout-Teile so hart gesuchtet, dass ich's nimmer sehen kann. RimWorld Stream. Machen wir vielleicht auch mal zwischendrin einfach zur Gaudi. Schauen wir mal, weiß ich noch nicht. Das ist wieder so, das kennen viele Leute, glaub ich, nicht. Das ist aber eins der bestbewertetsten Spiele auf Steam. Übrigens einmal so nebenbei. Es schaut furchtbar aus. Also, was heißt furchtbar? Es hat halt eine passende Grafik, ja, die schaut aus wie Prison Architect. Es ist ja im Prinzip wie Prison Architect, bloß halt einfach anders. Zelda Breath, was? Zelda Breath of the Wild 2 wird geil. Sag jetzt nix dazu. Schau dir mal, nein, schau ich mir nicht an. Da kommt der Ganondorf von Twilight Princess wieder und soll düsterer werden als Majora's Mask. Ja, egal. Ich möcht kein Open World Zelda, ganz einfach. Also ich möcht schon ein Open World Zelda, aber nicht in der Form von Breath of the Wild. Ich bin, glaub ich, der Einzige auf diesem Planeten, der eiskalt freiwillig sagt, Breath of the Wild is das schlechteste Zelda, das ich jemals spielen hab müssen. Und ich hab alle gespielt. Ich wiederhole, alle. Fucking alle. Und mit Breath of the Wild, wenn ich irgendwelche Rüstungsteile craften und das, keine Ahnung, ich kann diese scheiß Crafting-Rotze und diesen ganzen Bullshit nimmer sehen, das möcht ich nicht in einem Zelda haben. Ich will es nicht haben. Ich will es nicht haben. Und ganz ehrlich, diese vier Haupt-Dungeons in Breath of the Wild, ah, leck mir am Arsch, Alter, also die waren unter schlecht nochmal schlecht. Die waren für 8-jährige Kinder konzipiert. Und ganz ehrlich, diese Monkey Island. Haben Leute Bock auf Monkey Island? Alter, das is mein Kindheitsflashback, Alter. Monkey Island, da haben wir schon öfter mal drüber geredet, Alter. Monkey Island, nice. Ich weiß zwar, das weiß ich nimmer auswendig natürlich, was da läuft, aber Monkey Island, Alter, können wir auch mal probieren. Kostet auch nimmer viel. Was kostet? Hab ich das nicht sogar? Da hat's ein Remake gegeben, hab ich das nicht sogar gehabt? Oh Gott, da kann ich wieder so viel aus der Kindheit schwelgen und das erinnert ich mich noch und an das noch und an das noch und an das. Ah, das wird gut. Vielleicht hauen wir einfach mal, keine Ahnung, jetzt machen wir wirklich 2 Monate Random Stream. Nix irgendwie, was zusammenhängt. Keine Ahnung, spielen wir mal das und spielen wir mal das und spielen wir mal das. Im Sommer sowieso scheißegal. Mister Killer, Bautzen, man, spiel Goat Simulator. Na, Alter, und das sind so billige Kackspiele, da wird ich eher grantig alles. Fischer King, der Birger zockt mal Dead by Daylight. Das ist dieses asynchrone Multiplayer-Ding, gell? Einer gegen vier. Das hab ich auch. Weißt du, wie viel Playtime das ich in dem Spiel hab? 17 Minuten. Das hab ich sogar zweimal, weil einmal hab ich's der Birgerin gekauft, einmal mir und hab ich gedacht, hey, weißt du was, das kann man mal einfach mal ausprobieren. Sie hat's nicht einmal installiert, ich hab's installiert, bin einmal auf der Map im Kreis rundum gelaufen und wieder deinstalliert. Ich weiß nicht, ob das was ist, keine Ahnung. Oder es ist schon das. Ich vertue mich da jetzt nicht mit dem Zombie-Spiel, das heißt anders. Oder? Stimmt, das Rick and Morty Spiel VR, spätestens dann, wenn die neue Season angeht, beziehungsweise auf Netflix verfügbar ist, weil angegangen ist schon. Manche schauen sich das auf Englisch an, das tue ich ausnahmsweise nicht. Wir helfen da bei Notruf 112. Was habt's mit eurem Notruf 112, Alter? I don't want this! Oh, World War Z als Shooter mit der Community. Das ist vielleicht gar keine blöde Idee. Das hat's umsonst im Epic Store gegeben, gell? Das hab ich auch. Elias! Ja, was war da? Wo war man da jetzt? Mister Elias? Den nicht übersehen. Wo ist denn das jetzt gewesen? Da ist er. Spendenmarathon, Streamen durchgespielt. Du findest schon ein geiles Spiel. Was heißt geiles? Wir spielen mal, was ich Bock hab. Heute hab ich Bock auf Hit. Na, na, na. Herr Jager, nein. Nein, nicht zum Schluss von dem Nein. Wie schaut's jetzt mit der Pizza aus? Die muss jetzt zum Schluss so einfach sein. Was für Pizza, Alter? Lasst mich bitte mit der Pizza. Der einzige Grund, warum ich das heute auf Facebook gepostet hab, mit dieser Scheißidioten-Hurensohn-Pizza, ist, dass mich Leute nicht im Postfach vollmüllen mit: „Hast du das schon gesehen, hast du das schon gesehen? Hast du das schon gesehen, hast du das schon gesehen?“ Hey, ja, genau! Stop it! Jetzt halt ich mal für die. Merci, Alter. Stop it mit 25 Euro zum Schmeißen. Ich brauch eh schon nichts mehr sagen. Vielen herzlichen Dank, Alter. Vielen herzlichen Dank auch an die anderen alle. Monkey Island kommt auf die Listen. Sag ich euch, wie es ist. Auf das hab ich auch Bock. Das ist so, weil wenn ich halt dann, das ist auch in der Community dann ganz nett, weil wenn ich mal nicht weiterkomme, dann frage ich euch einfach und dann kommen wir da miteinander schon durch. Ohne dass wir uns da blöd zuhören. Herr Lieb, was war das? Was steht da was? Birger, spiel, was du willst, Hauptsache du spielst. Das Spiel muss schon auch was hergeben, weil vor einem Scheißdrecksrotzspiel, da kann er eigentlich nichts draus machen. Was soll der machen? Mister Foi Foi, mal COD Warzone. Jawohl, steht ebenfalls auf der Liste. Was haben wir da noch? Freitag der 13. Ja, es ist ähnlich wie Dead by Daylight, hab ich schon gesehen. Call of Duty World War II hab ich privat durchgespielt. Multiplayer spielen wir nicht als Call of Duty. Mister Killer, lies bitte die Donations einmal fertig und eine ist wieder nicht angezeigt worden und bitte Gorgian DMC. Sonst mach bitte DMC, du meinst Devil May Cry. Uns allen einen Gefallen, das war der Oberhammer, ich tät's voll feiern, wennst das machst. Ich bin ein sehr großer Devil May Cry Fan und hab alle privat schon durchgespielt. I'm sorry. I'm sorry! I'm sorry, Mister Killer! Un en ganzem Leiter hab ich schon vorgelesen. So, jetzt, Leit, jetzt chillt's emol mit eiere scheiß Donations. Kruzifix, mir hammer am Ende. Mir hammer am Ende. Am Ende der Fahnenstange. Ja, schad, schad. Also, das Prinzip von Hitman is ganz geil. Aber ich hätt einfach gern, ich wär da gern eingeschränkter, dass mich Spiel dazu zwingt, die Sachen auf bestimmte Art und Weise zu machen. Tät ich irgendwie besser finden. Vor allem für den Stream, ja. Dann bin ich gezwungen, Dinge zu machen und so kann ich halt schnell umswitchen und ja, hab jetzt das eine da net geschafft, ja, kill noch schnell mit der Pistol, trag davon, passt schon. Das macht eh nix, spiel's halt noch einmal. Na, Alter. Ich find net, na. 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 Außerdem das letzte, also Devil May Cry 5 und Devil May Cry, das is noch gar net mal so lang her, dass ich das hart gesuchtelt hab, was rausgekommen is. Da werden wir so schnell keine Chance net haben, leider. Da werden wir so schnell keine Chance net haben, leider. Hey, was hältst denn von in der Speis von seiner Mam? Weiß ich net, was du meinst damit, Jan Arz. Hellblade hammer auch noch auf der Liste, richtig. Es gibt Fake News. Leute, es gibt Fake News, ich sag's euch, wie's is. Wir haben immer noch Transport Fever. Wir haben vielleicht mal einen RimWorld-Stream. Wir haben Monkey Island. Wir haben Far Cry 5. Wir haben Call of Duty Warzone. Wir haben so viel. Kinder, also bis Ende Juni, bis zur Sommerpause, da kriegen wir schon noch ein paar Streams voll, derrt's euch net abi. Und so, weißt du, so eine Blädschmatz-Session, die is eigentlich auch mal wieder an der Zeit. Wobei sich mittlerweile unsere Streaming-Community da, also ihr alle, die zuschauen, mittlerweile so draht hat, dass ihr keinen Bock auf Blädschmatz habt, sondern dass wir irgendwas zocken müssen. Wo hab ich auch nichts dagegen. Hab ich auch nichts dagegen, hilft sowieso nicht. Jetzt is, oh, Hunter Call of the Wild. Wann haben wir das, jetzt pass auf, wann haben wir das gespielt, dass ich dann keinen Bock mehr gehabt hab? Ich glaub, letztes Jahr. Mittlerweile is vielleicht wieder so lang her, dass wir da vielleicht einmal einen Stream einhauen können. Vielleicht. Schauen wir mal. Herr Nusser, hätt gern mal wieder einen einfachen Blädschmatz. Ja, es han schon ein paar dabei bei euch, die wo da wahrscheinlich nichts dagegen haben, aber schauen wir mal. Schauen wir mal. Einfacher Blädschmatz. Vielleicht, wenn ich mit dem Ding, ich hoff, dass ich die Woch zu diesem scheiß Fragevideo komm. Ansonsten nächste Woch. Das wird ein langes Video. Das wird uncut kommen und dann dauert das wahrscheinlich 1,5 Stunden lang. Ich hoff, da habt's nichts dagegen. Ja, lieber beantworte die Fragen ausführlich und nimm 60 Fragen her anstatt sechs. Ich schmatz halt viel. Hilft halt nicht. Dann könnt's euch anschauen wie ein Stream. Dauert eine Stunde oder eineinhalb, dann kommt nächste Woch irgendwann, werden wir dann schon sehen. Und vielleicht gibt's kurz drauf dann einen Blädschmatz für die restlichen Fragen. Und dann sehen wir's schon. Das Video wird auf alle Fälle lang dauern, ja. Weil ich hab mir die anderen Videos, die alten Videos angeschaut, die Fragen 1 und Fragen 2, da krieg ich fünf Fragen durch oder 10, wenn's hochkommt. Oder zumindest fünf, sechs anständige Fragen, um die zu beantworten. Und 400 han gestellt worden. Und jetzt han, glaub ich, über 600 Fragen gestellt worden. Und da nemm ich wenigstens 10 Prozent außer. Ja, die 10 Prozent, die meist upgevotetsten, die einigermaßen Sinn machen. Und dann mach ich mir ein einigermaßen anständiges Frage-Antwort-Video. Mit ernsthafte Antworten, ja, und ernsthafte Fragen. Aber gut. So, jetzt is a Ruhe. Kinder, jetzt is a Ruhe. Weißt, was ich euch sag? Ich wünsch euch ein schönes Wochenende. Auf euch. Wenn's euch trotz ein bissel verkacktem Gameplay gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben da. Warum nicht? Wer noch kein Abo da lassen hat, schleidert's Abo rein und wer die Glocken nicht aktiviert hat, aktiviert Glocken, aber das interessiert ja sowieso am Schluss, hab ich keine Sau nicht. Vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations. Da waren wieder ein paar Leute dabei, die haben's übertrieben. Hendrik, Mister Killer schmeißt da gern mit Zehner, der Herr Jager, aber was red ich denn? Ich kann nur sagen, wirklich ganz, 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 ganz furchtbar ernsthaft, vielen herzlichen Dank. Dann auch Dankeschön an die ganzen neuen Mitglieder. Herr Killer, würdest du ein neues DMC spielen im Stream? Ja, wenn ein neues rauskommt, dann schon, aber da darf man wahrscheinlich noch 5, 6 Jahre drauf warten wahrscheinlich. Merci, Press F for Respect für die Moderatoren, die, glaub ich, heut ein bissel weniger Arbeit gehabt haben wie beim letzten Mal. Und ansonsten weiß ich jetzt dabei auch nix. Wir grüßen ganz herzlich die neuen Mitglieder, die heute dazugekommen sind, und natürlich auch die alten. Vielen herzlichen Dank, Leute. Es macht, ihr habt keine Ahnung, ihr habt keine Ahnung, was das hier alles bedeutet. Mir. Herzlichen Dank. Mike, so, bin auch da, kann losgehen. Ja, Mike, da bist 2 Stunden spät. Aber wenn ich jetzt mit dem Streamen aufhör, dann kannst du dann im Nachhinein anschauen. Dann tust du einfach so, als wär's live. Ist ja wurscht. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Ich wünsche euch was. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Wir sehen uns am Montag mit dem Ende von Detroit Become Human. Und zum Schluss kriegt's noch die Babytröte. Haut euch rein, bis zum nächsten Mal. Habe! Diese scheiß Deppentröten, Alter. Schleicht euch jetzt ins Bett. Habe!